Habidere, servus, grüßt euch, ein herzliches Willkommen, grüßeli und schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt zum besten Podcast aus der bayerischen Welt. Viva la Movielation. Ein bisschen eingangstern den Shit. Wir sind jetzt wieder beim besten Format, das es gibt, nämlich Wer bist denn du? Haha, Schmarrn. Bei die Volex, und zwar aus dem Oktober. Mit mir dabei am Mikrofonständer ist der Mikey Boy. Servus und Habidere. Wiki. Yeah, der Gangsterzauber mit so mag ich das. Und der Real G aus Straubing, Corby. Yo, was geht ab? Deeper Shit. Yeah, der Shit, und dann wir sind so abklatschen. Gangster. Das war das beste Intro, was wir jeweils gehabt haben. Ja, Besser wird's nicht mehr. Die Folge wird wahrscheinlich nicht besser. Eigentlich könnt ihr jetzt schon wieder abschalten, weil wie sollen wir das toppen? Sagt mir das mal einer. Habt ihr eine Idee, wie wir das toppen? Ich habe keine Ahnung. Ihr mich auch nicht. Kani, vielen Dank für die Einladung. Es ist immer wieder eine Freude, die Volex mit dir aufzunehmen. Zauberhaft wird das halt wieder. Müssen wir vorwegnehmen, der Corby und ich, wir sind ultra fleißige Bienchen. Sind jetzt halt schon die 4. Folge, die wir jetzt gerade am Stück aufnehmen. Wir haben nämlich heute, das ist eigentlich nicht mehr Leck, wie fleißig das wir sind. Wir haben nämlich heute 3 Mal hintereinander für euch gestreamt, fast 4 Stunden am Stück. Nur für euch, Kassettenschmerz, Talkthrough, Oktober Horror Special und unser Halloween Special über Final Destination. Könnt ihr euch alles noch auf YouTube anschauen und jetzt hocken wir uns noch her und machen wir für euch die Volex, weil wir einfach tugendhafte Deutsche sind. Einfach tugendhafte Deutsche. Oh Gott. Da müssen wir uns jetzt einfach wieder ein bisschen hinbewegen. Merz hat schon gesagt, wir arbeiten zwingen, gewisse braune Welle schwappt über uns drüber. Das heißt, irgendwann holt uns das ein, wenn wir jetzt nicht bald wieder tugendhaft deutsch sind. Also, seid fleißig, habe ich gesagt. Welle. Ja, so braune Scheißewelle. Das ist wie wenn du einen Rohrbruch im Klo hast. Mike lacht über seine Witze nicht, weil das ist seine Partei. Jo, ich lach doch eh. Also, jetzt sag mal nicht, du musst laut lachen. Wir haben einen Podcast und keinen Videopodcast. Ich habe in den letzten Volex gefeiert. Leider Gottes, aber ich möchte noch kurz ein Volex nennen, das der Corby, glaube ich, dabei gehabt hat, und möchte ich mich anschließen beim Corby, nämlich das Vergiftniskonzert. Also nur ganz kurz, es war ein riesiges Volex für mich gewesen, weil es ein wunderschöner Abend mit dem Corby war. Wir haben so viel Spaß, wir haben so schön zusammengetanzt, wir zwei. Wir haben einen Kiffnis selber noch getroffen, T-Shirts haben wir uns unterschreiben lassen. Der Corby war, der Corby war auch noch dabei, der Kurbi, genau, weil unser Corby ist der Corby, der andere ist der Kurbi. Und ja, war schön, Corby. Ja. Danke. Möchte ich kurz noch sagen. Vor allem der alte Disco-Typ vor uns. Ja. Oh Gott. Der war also da haben wir Spaß gehabt. Konzerte, Disco, Alter! Alles klar. Schön. Ja. Das ist eine richtig tolle Einstimmung halt in die heutige Folge. Ja, das habe ich gewusst. Darum habe ich das zum Auflockern mitgenommen. Das ist perfekt. Ich fange einfach mal an. Ja, ich habe schon angefangen. Jetzt kannst du weitermachen. Ja, und ich mache einfach weiter. Wir haben letzte Woche ein paar Podcast-Folgen für euch aufgenommen. Und da wird, also das ist noch nicht veröffentlicht, wenn Sie das Herz, auch eine Folge zu dem Film Levitia dabei sein. Und ich habe ja schon des Öfteren gesagt, ich darf mir das wünschen, dass man irgendwann einmal die Viva la Movilusion-Geschichte verfilmt. Und da gehört natürlich dazu, wie sie der Mike und der Kani getroffen haben. Und ich habe schon lang nicht mehr so herzhaft gelacht wie in dieser Anekdote, die ihr dann da hören werdet. Und ich will es deswegen auch gar nicht wiedergeben. Ihr werdet, also hört's da rein, und ich hoffe, ihr lacht's auch so herzlich wie ich, weil ich habe das jetzt schon ein paar Leuten erzählt und die haben sich ja alle kaputt gelacht. Ich habe aber immer nur am lautesten gelacht. Weil das ist wie beim Sepp ist eine Missbrauchsgeschichte. weil ich mir das einfach so gut vorstellen kann. Achtet da drauf, wenn die Geschichte anfängt, wo sie im Müllermarkt treffen, wie der eine gerade Filme durchschaut. Also da, ich bin abgebrochen, wirklich. Ich habe wieder Tränen gelacht. Weil es neidisch bist, oder? Weil ich mir das einfach so gut vorstellen kann, wirklich. Das ist schön. Ja, freut mich, wenn die das amüsiert, wie der Mike und ich zu unserer Liebe gefunden haben.
Voll schön. Ich glaube, dass wir uns auch wenn der Mike jetzt da drauf war, aber ich glaube, wir teilen uns jetzt einfach schnell noch ein riesiges Walleck, das wir unbedingt nennen Ich mag müssen. nichts sagen. Das war, ist ja schon sau spät auch. Ja. Wir waren beim Fright Nights eingeladen. Der Mike als zauberhaftes Jurymitglied mit tollen Laudationen, die er abhalten hat dürfen und Q&A mit Mittenbach. Dann nochmal fettes Danke und es ist für mich ein fettes Walleck gewesen, dass wir endlich mal vor Ort im Fright Nights waren. Fand ich geil und ich hört euch die Folge zum Fright Night so, mehr da sagen wir gar nicht dazu, außer irgendjemand hat was damals in der Folge vergessen. Ich möchte das jetzt noch anfügen, so wie mein ein hergehendes Wort Dreck. Und zwar dieser Penner aus der Pizzeria, der mich mit dem Grapper abgezogen hat. Das war super. Das war Scheißdreck. Das ist wirklich ein Overleg gewährt. Das ist aber ein Dreck. Ich habe positives. gesagt, für euch ist es ein Dreck, für mich ist es ein Dreck. Wir sitzen noch gemütlich beim Essen. Der Never Raven, der Corby und ich haben uns noch sauber Pizza ins fette Maul reingeschoben. Danach sind der Seppi und der Mike noch gekommen, die haben sich Terrifier 1, glaube ich, noch angeschaut, oder? Ja, genau. Und ja, dann kommt dieser unglaublich sehr sympathische und freundliche italienische Bedienungssepp daher und sagt, wolle eine Grappa? Und dann sage ich, ja sie, habe ich gesagt. Dann haben wir die erste Runde Grappa getrunken und dann ist er danach gekommen, wolle noch eine Grappa? Und dann haben wir gesagt, ja sie. Andiamo. Der Kani hat gesagt, sie. Nein, Alle der Chris. anderen. Mir wohl gesagt, nein. Der Chris hat auch gesagt, ja. Der Chris hat auch ja gesagt, der Corby hat auch ja gesagt. Nein, Auf alle der Fälle Corby haben hat wir nicht ja gesagt. Auf alle Fälle habe ich gesagt, andiamo, scemo, habe ich gesagt, der soll ihn bringen und hat uns dann noch Runden gebracht, ja. Und wie ich halt aus Good Old Germany gewohnt bin, da kriegst du einfach mal einen Runden Schnaps umsonst, wenn die Bedienung die ganze Zeit fragt, ob's da möchtest. Aber der Good Old Italiano Österreicher hat gesagt, wer bezahlt diese? Beziehungsweise er hat das nicht gesagt, der hat uns einfach abkassiert und ich war leider Gottes derjenige, der zuletzt zahlt hat und hab dann auf einmal 65 Euro. Ich sag, warum 65 Euro? Ja, ist jetzt 10 Grappa. Ja, wo ist jetzt 10 Grappa? Ich konnte, die sind umsonst zumindest 1 Runden davor, du Arsch. Freibier kostet 5 Mark, hat Ja, er gesagt. genau. Also Memo an mich selber, was ich aus dieser Situation gelernt habe, das ist jetzt vielleicht auch so ein kleiner Tipp fürs Leben an unsere Hörer. Schaut's immer, wenn so eine Situation auftritt, schaut's immer, dass nicht der letzte Satz der zahlt. Man muss aber dazu sagen, dass man das einordnen kann, richtig. Also da hat's ja geheißen, glaube ich, ab 23 Uhr macht die Borzen zu und da war's, glaube ich, irgendwie schon 11:45. Na, da hat's nur nichts mehr zum Essen gegeben, glaube ich, ab 11, oder? Ja, genau, aber die haben halt alle rundum zusammengerammt und so und der hat halt gerade noch gefragt, hey, ole, der hat gesagt, wenn sich schon her sitzt, dann kannst du halt wenigstens ein bisschen einen Umsatz da lassen. Wir haben ja gegessen und Bier gesoffen, bevor es gekommen seid. Ja, das hat er gesagt, das klang dem nicht für das, dass er aber, auflässt. Um man Kani zu verteidigen, bei der ersten Runde habe ich auch gedacht, boah, wie nett. Jetzt gibt er unser Runden Grappa aus. Und es war jetzt wahrscheinlich auch nicht schlimm gewesen, wenn es nur diese eine Runde gewesen war, dann hätte es wahrscheinlich auch jeder selber gesagt. Ja. Aber bei der zweiten Runde, es war nicht so, dass da alle gesagt haben, yay, juhu, noch mehr Runden Grappa. Doch, war schon. Es hat jeder mit der Kotze gerungen. Ja, das hilft aber nicht. Manchmal muss man damit durch. Und der Kani hat sogar, weil eben der Kani derjenige war, der alle dazu gebracht hat, dass wir nur mehr einen trinken, hat er sogar einen doppelten gekriegt. Und da muss man fairerweise sagen, den hat er dir nicht berechnet. Ja, aber dafür haben alle anderen, die benzt haben, das keinen wollen, haben gerade nur einen halberten gekriegt. Also das ist eine Nullnummer gewesen. Das war kein Plusgeschäft oder sonst was. Einfach nur eine eindeutige Nullnummer. Und das Geile ist ja auch, dass er nie auf die Idee gekommen ist, beim Kassieren von den anderen Leuten mal zum Fragen, zahlst du deine 2 Grappa? Er hat's einfach eiskalt bis zum Ende abkassiert und hat gesagt, okay, ich zahle alle Grappa. Geiler Typ, wirklich. Der hat das ja mitgekriegt, dass wir da alle schon diskutiert haben und was weiß ich, und er kichert. Weil es haben schon ein paar vermutet, dass wir die sicher zahlen müssen. Kein Mensch hat das vermutet, außer dir. Ich hab das sofort vermutet. Ach, sofort. Ihr seid so Vollidioten. Sofort. Er hat ja wirklich mit Absicht um einen Kani drumherum abkassiert. Das war super. Das war auf alle Fälle, ist das nicht nett gewesen. Na, nett ist das, schön ist das nicht. Gut, dass ich ein weißer, reicher Europäer bin, ich kann's mir leisten, weil unser Bürgergeld ist recht hoch, also tut mir das nicht weh. Ja. Man muss schon sagen, Kani war dann so frustriert, der hat sich dann erstmal nochmal Heroin gespritzt. richtig was odringen müssen dann im Pub. Mut, damit ich dann irgendein Italiener, der nichts dafür kann, schlagen kann. Ich habe aber leider keinen Italiener mehr getroffen, dann habe ich einen Seppi gesagt. Okay, also bei aller Fright Nights Liebe, Conny, du vergisst ja, dass wir noch ein anderes Date gehabt haben. Und zwar waren wir ja beim Fabio Frizzi Konzert im Com-Kino in Nürnberg. Das war ja zauberhaft. Das war wirklich zauberhaft. Also das war wirklich, auch Grüße natürlich an Dominik, den Vidiot, der war mit dabei.
Und ja, war schön. Also, ich weiß jetzt immer, wie dieses Café geheißen hat, wo das war, weil es war nicht direkt im Com-Kino, sondern wir haben da, weiß ich nicht, 2 Stockwerke im Boden reingegangen und dann habe ich mir gedacht, wo gehen wir da hin? Hostel fängt auch so an, oder hört so auf. Wo sind die geilen Weiber? Und, ja, was ist da los? Und dann kommst du erst einmal da rein und du denkst dir, hey, ja, ich habe jetzt für 35 € da eine Karten gezahlt, ich möchte da einen gescheiten Sitzplatz haben. Und was war mit dem Sitzplatz? Gar nichts war mit dem Sitzplatz. Stehen haben wir müssen. Aber nach anfänglichen Schock und dann gleich ein Radler einbauen, dann hat das schon passt und wir haben wirklich eine geile Zeit gehabt, möchte ich fast behaupten. Natürlich Fulcis Zombie oder ein Voodoo, Schreckensinsel der Zombie oder ein Zombie Flash Eaters oder sucht sich was aus von den 1000 Titel, die er hat. Film von 1979 ist er nach wie vor ein Klassiker und mir hat es ein wenig gewundert, weil jeder gemeint hat, der war immer nur indiziert oder irgendwie so, den hätten sie gar nicht spenden dürfen, aber vielleicht bringen wir jetzt was auf, was irgendwie geheim war, aber was weiß ich. Anzeige ist raus. Aber es war geil, also wirklich da diesen Film zum Singen mit der Live-Musik performt vom Fabio Frizzi und der Frizzi to Fulci Band war Wahnsinn. Also ich habe den Film ja schon, weiß ich nicht, wahrscheinlich 20 Mal gesehen. Und ja, geil. Also, wie gesagt, man hat ja schon gespannt bei bestimmten Leuten mit Foto und so, da mag ich mir jetzt gar nicht ausnehmen. Bei bestimmten einschlagenden Szenen haben dann die Handys und Kameras alle hochgezückt, sei es die Szene, wenn der Hai gegen den Zombie unter Wasser kämpft oder wenn man dann diesen wenn die Zombies dann auferstehen von die Conquistadores, wo dieser Worm-Eye-Zombie kommt und so, und alle schon mit den Handys da gestanden und so und ja, oder dann die Szene mit dem Holzsplitter im Auge und so, also überall hast du genau gespannt, da haben lauter eingefleischte. Ich glaube, ich werde fast behaupten, kann ich mir zwar mal die Jüngsten in dem Kino. Ja, ich darf jetzt halt auch fast unterschreiben. Ja, oder ich glaube, du warst der Jüngste, weil du bist unter 40, weil der Dominik ist ja schon über 40. Also ich glaube, du warst der Jüngste. Der ist so ekelhaft alt. Wahnsinn, viel Teufel. Ah. Der hat schon direkt noch Kartoffeln gerochen im Auto. Hast Brutal, das war so ekelhaft. Was? Hä? Wieso das ist sau cool, das gewesen, was wir jetzt vom Fenster fahren müssen. Ja, ältere Leute riechen manchmal nach Kartoffeln. Das ist mir aufgefallen. Nein, keine Ahnung. Ja, riechen mal ältere Leute, wenn du da mal irgendwo anstehst oder so beim Kaufland oder so, dann schnupperst du mal. Hinten an die Haare so. Wie der Typ bei Final Destination 2 im Aufzug. Oh Gott. Der Hakenmann. Ja, also wenn er nochmal die Gelegenheit hat, dass er sich einen Fabio Frizzi anschaut oder so, da ich auf jeden Fall wahrnehmen und weil es wirklich ein Highlight war. Geiler Film, geile Live-Musik und auf die, dass wir zuerst eigentlich gemeint haben, wenn wir angestanden sind, dass das Ding eine Nullnummer wird für die Veranstalter, weil da höchstens, weiß ich nicht, 20 Leute gestanden sind, waren da am Schluss die Borzen dermaßen voll, dass ich mir gedacht habe, warten es noch gerade 100 Leute weniger, dass ich mehr geile Fotos machen kann. Und ihr vielleicht da hier sitzen könnt. Ja, hier sitzen war natürlich mega cool gewesen. Ich habe ein paar Leute gesehen, die das Gesicht noch weiter runtergehängt, die haben mit Krücken gekommen und mit alles Mögliche. Also wir waren definitiv die Jüngsten in dem Festel. Ja, da waren schon ein paar Typen dabei. Und ja, war geil, voll geil. Und dann am Schluss natürlich noch Autogramme und Fotos mit dem Fabio Frizzi machen. Und als wie der Film und das eigentliche Konzert gar war, hat er dann noch so ein kleines Best-of gespielt mit Lieder aus die 7 schwarzen Noten oder Geisterstadt der Zombies oder so. War super, war ein mega gelungener Abend. Und jetzt geht mir eigentlich nur noch der Ding ab. Claudio Simonetti, Goblin, Dario Argento, sein Haus- und Hofband, die mir hätte ich noch mal live gesehen, dann hätte ich die Großen eigentlich gesehen. Hätte ich mich jetzt schon gefreut, weil ich glaube, ich mache gerade eine Nordamerika-Tour oder so, Goblin, da hätte ich gleich geschaut, aber bisher noch nichts, dass irgendwie bei uns in deutsche Lande unterwegs werden. Naja, und wenn dann deutsche Lande dann irgendwo am Arsch der Welt schon auf links. Wahrscheinlich, also war jetzt für den Fritzi schon bis auf Nürnberg gefahren, war schon die Hölle. Ja, unfassbar. Wahnsinn. Und weil wir schon beim Thema sind, das nächste überlegt, weil ich hab's die ganze Zeit Pappen auf, jetzt mache ich nochmal eins, und zwar... Du hast gesagt, du möchtest nichts sagen. Ja, jetzt bin ich im Flow. Okay. Jetzt trinke ich nochmal von meinem Gin Toxic. Und dann sage ich euch, dass nach 38 Jahren endlich die Beschlagnahmung von die Geisterstadt der Zombies in Deutschland durch ist. Also der ist jetzt halt frei. Er hat jetzt noch keine Freigabe, aber er ist jetzt nicht mehr beschlagnahmt, nicht mehr indiziert. Also nach 38 Jahren, Leute, das ist schon mal cool, oder? Good old Germany. Das haben sie gut gemacht. Und ja, es war zwar nicht so, dass man den Film nicht schon 1000-mal im Regal hätte, aber ich finde es doch schön. Wie geht das, wenn er beschlagnahmt war? Keine Ahnung. Ja, das deutschsprachige Ausland, das scheißt nicht so umeinander wie mir. Da habe ich leider überhaupt keinen Zugang zu so etwas. Das glaube ich da. Deswegen hast du mich. Bei Müller.
Beim Müller, da treiben sie sich rum. Die chorgeilen Bauern. Ja, am Bahnhof schmerzen sie da Drogen auf und im Müller kommt der Mike und schmerzen die österreichischen Fassungen von verbotenen Filmen auf. Da mache ich mir Jacken auf und da habe ich dann die Box drin auf der einen Seite und die Fulchis auf der rechten Seite. Sobald er beim FSK 18 stand, dann kommt der Mike von der Seite. Oh Gott. Und wenn es am Mike vorbei ist, da steht dahinter der Günther Brandl. Genau. Der steht in meinem Mantel mit drin, der kommt dann rausgeschossen, wenn ich aufmache. Und wenn du die umdrehst, dann hörst du also nicht umdrehen, nicht herschauen. Schau geradeaus weiter, schau weiter, egal. Schau weiter. Kennst du Geisterstadt der Zombies, hä? Schau dich her, hab ich gesagt. Aber auf alle Fälle, das Ding ist jetzt nicht mehr im Giftschrank und die müssen wir fast einmal Folge machen. Der Film war es wert. Meiner Meinung nach einer von den besten italienischen Genrefilme überhaupt. Okay. Geil. So wie alle Fulci-Filme. Ja, aber Beyond ist schon Wahnsinn. Also von der Musik her und vom Gleich ganzen nach Ding. Cat in the Brain. Oh Gott. Bitte töten Sie mich nicht. No, bitte, no. Sind Sie verrückt? Ja, der nächste bitte. Der geile Auftritt. Hast du eigentlich schon irgendeinen Fulci-Film gesehen mittlerweile, Korben? Nein. Weil du hast ja, glaub, Voodoo hast ja daheim, gell? Wahrscheinlich vom Mike geschenkt gekriegt. Also das Haus an der Friedhofsmauer hat er sicher, das weiß ich. Also war das der irgendwann Voodoo hast dann noch dazu? Habe ich noch nicht. Bin ich noch nicht dazu gekommen. Ja, du hast noch außer der Kannibalenfilm, das ist aber kein Fulci, oder? Nein. Welcher Kannibalenfilm? Der ab und zu aus Versehen bei YouTube verfügbar ist. Kannibal Holocaust. Der Cannibal Holocaust. Ja, genau. Ja. Okay. Kein schöner Film. Das Schöne ist das nicht. Aber ich habe was anderes Altes gesehen, das wahrscheinlich im Horror-Genre beheimatet ist, und zwar An American Werewolf in London. Wow. Geiler Scheiß, also wirklich geiler Scheiß. Ich habe zwar gehofft, dass das länger in diesem Pub spielt, dass es eigentlich in diesem kleinen Ort dann eher ist, aber dann passt der Filmtitel natürlich auch nicht so ganz. Das stimmt. American Werewolf im kleinen Ort. Aber Effekte geil, also gerade diese Verwandlung, die man dann da sieht, wo man dann, ich schaue mir das an und denke mal, wie haben die das gemacht? Also klar, da ist wieder das Problem mit der totalen, das siehst du natürlich sehr selten, oder dass du den Werwolf einmal in der Totalen siehst oder so, aber nichtsdestotrotz, also mir hat der Film voll abgeholt und ich finde, der ist richtig gut gealtert und gerade dieses Ende, diese Massenkarambolage, die dann da stattfindet oder diese Massenpanik, alter Schwede, also ich bin dann da gesessen und hab mir gedacht, was passiert denn da jetzt gerade? Was ist denn los mit den Leuten? Das ist ja vollkommen irre. Wow, also ich habe schon lange nicht mehr so eine gute Zeit mit einem Film gehabt, muss ich echt sagen. Sehr schön. Ja, Rick Baker, der Mann hat sogar einen Oscar gekriegt für den Film, oder? Echt? Ja, das meine ich das war glaube ich das erste Jahr, in dem diese Kategorie für die Effekte in die Oscars eingeführt worden ist, wenn ich das richtig im Kopf habe. Also da hat er meine gleich richtig zugeschlagen. Ja, ganz starker Film. Mengen. Und ich muss dabei pflichten, also der Anfang ist das Beste vom Film, meiner Meinung nach, wenn es da in dem Ding drin seid, eben in dem Pub und dann dieses Wandern da im Finstern, ich kann mich da so krass versetzen in die zwei, wenn es dann auch die ganze versuchen, irgendwie Lieder zum Singen und sie irgendwie abzulenken und so, aber man halt voll Bammel, weil sie von überall da die Geräusche hören und das ist mega gut. Ekelhaft. Ja. Und dann dieser geile Spezi, der dann kommt, eben einer, also sein Kumpane, der da so allerweise so verwest, oder immer mehr verwest. Super, eine saugeile Idee. Ach, Rick Baker hat das Make-up gemacht, oder was? Ja, genau. Ich habe jetzt gerade schon gedacht, redest du über einen anderen? Weil bei mir steht, John Lettuce hat den Film gemacht. Das ist der Regisseur. Ach so, der interessiert der Sau, ja. Ja, da hat gerade so Filme gemacht wie Blues Brothers oder so. Lächerlicher Scheißtrick. Ja, oder das Thriller-Musikvideo von Michael Jackson. Ja, stimmt. Aber ja, ich habe mir nämlich auch, das ist aber jetzt nur Info am Rande, weil so richtig in meine Überlex zählt es nicht, Company of Wolves angeschaut. Ja, und? Ja, fand ich auch geil, aber halt jetzt eigentlich nicht so, dass ich sage, okay, das ist jetzt für mich ein richtiges Warleck, aber irgendwie ein netter Episodenfilm. Aber wie schon gesagt, An American Werewolf in London, fuck ey, der hat mir schon ordentlich Spaß gemacht. Sehr cool. Vor allem, wenn dann die Nazi-Werwölfe da noch kommen und so in dieser Traumsequenz. Also der hat schon einiges zum Bieten. Das ist ein richtig geiler Film. Ja, voll. Ja. Sehr schön. Also es ist Wahnsinn. Wie bist du?
12. Ich bin 32. 32. Überleg, da hab ich ihn schon 20 Jahre gesehen gehabt. Ja, schau dir an, was er heute gestimmt hat. Ob wir viel dabei haben. Ja, schon einiges. Ja, okay, dann lass ich ein paar Dokus weg. Verbringt seine Zeit wieder mit lauter Scheiß aus Dokus. Und in der Zeit hätte er sich einfach mal gute Filme wie deine Fulci-Leihgaben oder Geschenke hätte er sich anschauen können. Stimmt, ja. Ich habe euch vielleicht ein bisschen verarscht, okay? Ich habe eine Doku heute dabei. Ah, okay. Und ich hab dafür zwei Dokus gesehen. Ich habe dafür ein Anime dabei für die. Ein absolutes Wollecker, absolute Empfehlung ist nämlich Interspecies Reviewers. Ich habe die Empfehlung einmal gekriegt von dem und habe die Geschichte gehört und die Geschichte liest sich hervorragend. Ja. Wir sind in einer Fantasiewelt, in der es halt Fabelwesen gibt. Alles, was man sich vorstellen kann. Also es gibt Vampire, es gibt Skelette, Elfen, Magier, Kuhmilchbrustfrauen und lauter so ein Scheiß auf alle Fälle. Und dann haben wir unsere Abenteurer da. Das ist ein Engel, ein Mensch und also ein kleiner Elf. Und die haben halt, die wissen nicht, was mit ihrem Geld machen sollen, was sie während Abenteurern verdienen. Also gehen sie ins Puff, ist eh klar. Und sie müssen halt dann irgendwann aus einem Hobby ein bisschen einen Profit schlagen und dann werden sie halt so die Interspecies Reviewers, sprich die gehen in verschiedene Bordelle mit verschiedenen Wesen und sie bewerten die dann danach und das ist mega. Es ist so beschissen dumm teilweise, dass echt den Hosen scheißt. Allein wenn sie ins Ding reingehen zu die Feen, also die kleinen Mini-Feen, die man kennt, dann muss man sie erst einmal hinstellen und muss seinen Schwanz rausholen und den messen lassen, weil anhand von seiner Größe werden dann schon mal ein paar Feen ausgeschlossen, weil es kann sein, dass er zu groß ist. Und du musst auch im erregierten Zustand messen lassen und dann fliegt jetzt so die kleine Fee, weil der eine sagt, er kann keinen Ständer kriegen von den anderen. Dann fliegt sie jetzt so oben, zieht ihre Titten aus und sitzt sie so auf seinen Schwanz und reitet dann die ganze Zeit mit den Flügeln so an ihm umeinander. Also es ist wirklich, du sitzt da und denkst dir nur, was schaue ich denn da eigentlich für einen Scheißdreck an? Aber es ist so lustig einfach dargestellt. Also ich kann es nicht für voll nehmen, also ich kann das jetzt nicht ernst nehmen. Ich habe nämlich gehört, dass die anscheinend schon ein paar Skandale hervorgerufen hat, die Serie. Aber es ist so überspitzt und übertrimmt zeichnet. Es ist natürlich alles wappelt und riesige Titten und was man sieht, eben, ich sag gerade Kuhmilchfrauen, die haben halt riesige Alter, die ejakulieren dann Milch aus ihren Nippel. Also, es ist wirklich so absurd, dass man das nicht ernst nehmen kann. Es ist einfach, ich muss einfach nur lachen, weil es so bescheuert ist. Kann man sich anschauen, wenn man sich den, wie heißt der Channel auf Amazon? Universe, wenn man sich den Channel bucht, dann kann man sich die erste Staffel Interspecies Reviewers anschauen. Und ich habe eigentlich nur die Spitze von der Eichlerzeit. Also da kommen schon noch viel bessere Bordellarten, die da gereviewt werden. Ich darf es mir anschauen. Ich darf es mir definitiv anschauen. Kann man bei Pornhub wahrscheinlich auch schauen, oder? Ich wollte gerade dazu sagen, Schleuderpotenzial ist vorhanden für Weirdos. Na, hat's nicht, das ist Zeichentrick. Vier Weirdos, da jetzt ich sagen. Also da hat's, es ist halt eher so ein Soft-Hentai, da ich dann sagen. Aber wer auf so etwas hobelt, da fällt es weiter. Also ein normaler Hentai, hobelt auf ein normaler Hentai, ist mir scheißegal, aber wenn du auf Interspecies Reviewers hobelst, dann ist es ganz gehörig vorgekehrt bei dir, wenn du, was weiß ich, auf Schleimfrauen oder so abwichsen möchtest. Aber gut, jedem das seine, no King-Shaming hier. Ihr könnt euch nicht vorstellen, wie oft ich an Kani über diese Serie sprechen habe hören. Weil ich sie liebe. Genau, seitdem er das gesehen hat. Und ich habe in der letzten Folge, wo Alex mir noch dachte, jetzt hat er das gar nicht in die Alex mit reinbringen können. Tja. Mach das jetzt. Ich bin sehr stolz auf die. Da. Ja, ich bin sehr stolz auf die, dass du das natürlich jetzt mitbringst. Danke. Ja, klar doch. Das ist eine Serie, die darf man dieser Welt, dieser Viva la Movolution Hörerschaft nicht vorenthalten. Ich hoffe, ich finde Movolutionisten, oder? Das, wenn du nochmal sagst, hau dir ja deine Zehntasse. Ich hoffe, dass ich da ein Foto davon finde, das ich ja wirklich dann in die Warlex mit reinnehmen kann, weil ich hoffe den Ausschnitt, wenn die Fee auf ihm drauf sitzt, um noch groß zu machen. Okay. Gut, ja, danke, Kani. Gern. Schaust du an. Hab einen Spaß in deinem Leben. Schaust du an, hab einen Spaß. Mike, du hast bestimmt was anderes gesehen. Ich habe auch was gesehen, aber das war ein wenig verstörend. Kennst du den Film Visitor Q? Vom Takashi Miike? Nein, den habe ich nicht gesehen. Den habe ich auch nicht geschaut. Ich habe geschaut Dogtooth vom Yorgos Lanthimos. Und der geht in die Richtung wie Visitor Q, da habe ich sofort dran denken müssen. Ist der Film kaputt. Die Leute sind kaputt. Also es geht darum, dass Geschwistertrio, also ein Junge und zwei Mädchen, von ihren Eltern
in einem riesigen, also die sind sehr wohlhabend und die werden in einem riesigen Gelände aufgezogen und dürfen quasi das Gelände nicht verlassen. Dann wird ihnen so ein Scheiß verzeiht, von wegen draußen, da leben so Katzentiere, die fressen, oder einer von ihren Brüdern ist schon gestorben, weil der über den Zaun geraxelt ist und wollte davonlaufen und der ist dann von so einer Katze zusammengefressen und zerfleischt worden und so. Und genau, und die trauen sich quasi nicht aus dem Bereich rausgehen, obwohl sie neugierig warten und sind halt da sich selbst überlassen quasi. Und dann kommt hin und wieder jemand vorbei, eine Dame, und die gibt sexuelle Gefälligkeiten und allerlei Perversionen. Es gibt Inzest, es gibt irgendwie emotionale Misshandlungen und lauter so Geschichten. Also es ist wirklich die Kinder, die wären, oder Kinder, also es sind halt, also wären es auch 16, 17, 18 irgendwie so. Aber die haben alle verhaltensgestört, ne? Klar, wenn es da so aufwächst. Und die kriegen die ganze Zeit mit bestimmte Wörter erklärt auf einem Tonband, die dann total falsch sind. Also das Wort so und so heißt so und so, weil das und das ist. Und die kriegen die ganze Zeit nur Fehlinformationen, die Kinder, und werden dann auch die ganze Zeit misshandelt und so. Also es war so ein richtig dreckiger Drecksfilm. Also dieser Yorgos Lanthimos hat ja diesen Poor Things gemacht, Killing of a Sacred Deer und Kinds of Kindness, da werden jetzt die meisten Leute herkennen. Aber das war extrem kaputt. Ich habe einen Screener gekriegt von Studiokanal. Das ist ein neuer Film? Nein, der ist von 2009, aber der ist jetzt auf Blu-ray quasi rausgekommen. Ach so. Einerseits danke für diese Review für diese Blu-ray zum Reviewen, aber andererseits nicht so cool, dass in einem Umschlag verschickt worden ist. Also ich habe nur die Disc gekriegt. Also, super! Voll kacke. Das ist wie damals vor 15 Jahren, als man noch Filme brennt hat und hat einen Haufen Rohlinge da, wo man angelegen hat und hat nicht gewusst, was mit dem Scheißdreck tut. So ist das gekommen. Da war ich ein wenig enttäuscht, weil das sind so Sachen, naja. Die Disc hat jetzt so kein Bonusmaterial groß drauf, irgendwelche geschnittenen Szenen oder einen Trailer, aber es gibt den Film quasi, ich glaube jetzt zum ersten Mal auf Blu-ray, und der Film schaut so eigentlich total schön aus, aber er ist nicht schön. Also das ist jetzt auch ein Lob an den Film, weil er ist wirklich so krass grotesk, dass ich eigentlich einfach schon wieder Spaß gehabt habe bei dem Ganzen, obwohl es wirklich schwarz zum Anschauen ist. Und es ist sehr episodenhaft erzählt, weil es immer wieder die verschiedenen, in Anführungszeichen, Abenteuer dieser Geschwister, die man da so sieht. Oder dann, sie sehen zum Beispiel einmal ein Flugzeug am Himmel. Immer wieder sehen sie so Flugzeuge. Und dann sagen sie, ja, und das hätten sie einmal haben, oder das werden runterfallen und was weiß ich. Und dann kommen ihnen die Eltern mit einem Spielzeugflugzeug, das ungefähr so 20 Zentimeter groß ist, und schmeißen sie in den Garten aus und sagen, hey, da ist eins von denen Flugzeugen gelandet. Und dann laufen sie alle hin, die Kinder, und raffen um diese Spielzeugflugzeuge. Also von sowas reden wir da ungefähr. Aber also, was ist denn der Sinn hinter der ganzen Scheiße? Das weiß ich nicht. Also, das weiß ich nicht. Und das wird ja nicht erklärt. Es ist einfach nur diese Machtausübung durch die Eltern an die Kinder. Und die wollen quasi, dass die da bleiben. Mhm. Ja, also, wie gesagt, übel. Also, es gibt einen Haufen wirklich explizite Sexszenen. Wird in dem Film alle 3 Ts bedient. Schön. Wir haben Möpse, wir haben nackte Pimmel, wir haben nackte weibliche Genitalien, wir haben tote Tiere. Eins von den Szenen, habe ich euch mal geschickt, so nebenbei. Ah, ja. Oh Gott. Ja. Oh Gott. Also richtiger Scheißdreck ist das. Also richtig mies mag ich jetzt, ein fieser Film. Ein richtig fieser Film. Wenn du eine richtig schlechte Zeit haben möchtest, dann schaust du Dogtooth an. Also, damit die lieben Hörer das einordnen können, weißt du sitzt da und denkst du nichts Böses, und dann schickt der Mike ein Video und dann denkst du, ach, wie nett, schau in die Gruppe an, das ist bestimmt irgendwas, und dann fängt es an, man sieht einen grünen Garten, und da sitzt da, glaube ich, so ein Katzeil oder so, ja. Und halt dann geht irgendein Typ hier und hat eine Heckenschere schon in der Hand, und dann denkst du, ja. Oh na. Und dann Schnitt, sieht man irgendwelche Mädels am Fenster und schauen dann raus und sind da ganz entsetzt, und dann, ja, könnt ihr euch den Rest selber denken. Also die expliziten Sachen habe ich euch gar nicht geschickt. Also das ist, man sagt das dann nochmal ein wenig krasser. Quasi dann das Ergebnis von diesem Heckenscherenangriff und so. Also, ja, es ist ja klar, den Kindern wird ja verzeiht, dass die Katzen sie umbringen wollen, wenn sie am Hof sind. Deswegen war er so tapfer und hat die Katz im Garten verrammt. Der ist ein wahrer Held. Ja, er ist eigentlich ist er der Held. Also ein richtig kaputter Film für kaputte Leute. Könnt ihr euch anschauen. Ich weiß nicht, ob man sowas empfehlen kann. Es ist wirklich wieder mal so eine filmische Grenzerfahrung. Ich habe auf alle Fälle
einen Mehrwert daraus gezogen. Ich habe ja wirklich unterhalten können auf DC, wo er gezeigt hat und Ding, weil es halt wirklich immer was anderes war. Ja, aber jetzt nicht wirklich so den Spannungsbogen, dass du sagst, ja, da war dann das oder das. Es ist ja nur diese Aneinanderreihung von groteske Sachen, dass du sagst, ja, leck mich am Arsch. Was machen sie denn die Griechen? Die Griechen! Das sind die Griechen! Also, die Griechen. Das ist ja irgendwie komisch. Der Film hat extrem viele Preise gewonnen. Glaube ich sofort. Ja, okay. Gut. Warum auch nicht? Immer her damit. Immer her damit. Ich muss mich nur mit einem kurzen kleines Wort direkt noch einschirmen, das hätte ich auch das letzte Mal schon dabei gehabt, aber ich muss an Mike zustimmen, das Finale von Evil ist echt ein Scheiß. Das ist doch auch bloß wieder Cliffhanger. Überwiegend schon, ja. Also, das ist, aber ist halt einfach auch kein befriedigendes Finale, wenn das jetzt wirklich ein Ende sein soll. Für das, dass die Serie so schön war und so cool und alles, ist das kein würdiges Ende. Das nervt mich richtig. Ja. Achso, ist das jetzt zu Ende, oder was? Ja, Staffel 4 ist die letzte jetzt gewesen und ja, wird nicht, das wird dann voll gehetzt, irgendwie, das zum Ende zu bringen. Wenn man sich wenigstens die ganze 4. Staffel Zeit lassen hätte, das ordentlich zu Ende zu machen, das war voll gescheiter gewesen. Aber irgendwie ist dann so gefühlt die letzten 3 Folgen, jetzt müssen wir schnell zu Ende machen, als hätten sie es da erst erfahren, dass es zu Ende geht oder so. Ja, das wirkt richtig gehetzt. Das hat, Genau. Die schürst dann so dahin, die ganze Staffel, dass du sagst, ja, Leute, jetzt müsst ihr euch da noch mal echt was überlegen. Wir gehen ja jetzt die letzten 3, 4 Folgen, wir gehen ja jetzt am Finale zu, jetzt macht's einmal was. Aber das ist wie das Finale von Castle oder so. Das sind so richtige Drecksfinalen, da wo du sagst, ja, die machen einfach die Serie ganz normal, dann ist ja dann am Schluss nichts mehr eingefallen, die Serie wird abgesetzt und dann schierst man noch schnell irgendein so ein Epilogreihe von 10 Minuten und das ist dann unser Ende und da ist leider drauf geschissen. Sorry. Sehr unschön. Nein. Hat mich ein bisschen geärgert. Ja. Aber es wollte ich nur kurz einschirmen, es war jetzt halt nicht so, weil du hast ja schon verzeiht. Ich schiebe auch noch schnell was rein. Die Serie ist noch nicht fertig, aber From schaue ich gerade die 3. Staffel. Und ich war vor der 2. Staffel ein bisschen enttäuscht, weil nichts weitergegangen ist. Und wie wenn die Macher mich gehört hätten, wie ich auf der Couch gesessen bin und hab abgerantet und hab gesagt, macht's einmal was, schmatzt nicht die ganze Zeit, ich möchte mal was sehen von den Viecher, warum sind die da in dem Wald, was ist los? Die 3. Staffel ist mega. Also die 3. Staffel, die hat ein Tempo, dass du sagst, wow, geil. Und mittlerweile entblättern sie ja ein paar Sachen. Es sind Spannungsmomente dabei, dass du sagst, ja krass. Also das wirklich, du bist voll dabei. Also es gibt wieder Situationen, wo es wirklich zum Nägelkauen ist. Wir haben ein paar Tode auch zum Verzeichnen, so à la Walking Dead, wo du sagst, mit dem habe ich nicht gerechnet. Nice. Die Staffel ist um einiges blutiger. Also oftmals ist es ja so, dass du nur diese aufbrochenen Leitern sechst, die von diese Kreaturen in der Nacht geschlacht werden. Und da sechst du halt dann teilweise auch wieder und so. Also 3. Staffel, ich bin jetzt glaube ich bei der 6. Folge oder so, mega gut. Also From 3. Staffel, eine grandiose Steigerung zur 2. Ich bin gespannt, wie es weitergeht. Schön. Die habe ich auch schon lange auf der Liste, aber noch nicht angefangen. Unbedingt. Die 2., wie gesagt, zieht sie, da ist sehr viel Dialog drin, aber die 3. schön. Mike, was sagst du zu die letzte Fahrt Demeter? Hat mir, weiß nicht, ob ich sehr gut, aber hat mir gut gefallen. Also es war cool. Also vom ganzen Setting her, ich mag das, wenn so Horrorfilme auf dem Boot spielen. Und wie gesagt, auf diese, dass das eigentlich nur, ich glaube, eine Seiten in dem Buch von Bram Stokers Dracula ist, fand ich das schon nicht schlecht. Das Ende war ein wenig käsig, weil ich dann sage, okay, so wie sie es jetzt gelöst haben, weiß ich nicht, ob das so cool ist. Aber so vom ganzen Ding, es ist halt wie Alien auf einem Schiff. Ja. Und das fand ich schon cool. Auch wie konsequent der Film ist. Also ich sag nur, auch tote Kinder, Conny gefällt das. Mir hat der schon gefallen. Okay. Conny, hast du den auch schon gesehen? Ja, ich hab den auch im Kino noch gesehen. Ich fand den auch, im Kino? Okay. Jo, ich sag's eigentlich genauso wie der Mike, ich fand den ganz cool. Also, das Monster fand ich cool. Ja. Und das Setting fand ich cool, schön dreckig und alles. Das genau, weil es so dreckig ist, genau. Ich habe es tatsächlich überhaupt nicht mitgekriegt, dass der überhaupt im Kino gelaufen ist, deswegen war ich da überrascht. Ist, glaube ich, auch nicht lang im Kino bei uns gelaufen. Nein, ist halt komplett gefloppt. Also der hat nur 21 Millionen eingespielt und hat 45 gekostet. Joker gefällt das. So, für alle, die jetzt gerade da sitzen, dass ich denke, kannst du fix, über was redet sie denn da eigentlich? Der Mike hat es gerade schon gesagt, in der Story über Dracula gibt es ja eine Übermittlung des Draculas von Rumänien nach England, also praktisch, wo er mit dem Schiff dahin verschifft wird. Und der Film
The Last Voyage of the Demeter oder die letzte Fahrt der Demeter. Da geht es praktisch in der Story darum, wie der da verschifft wird. Ich muss ganz ehrlich sagen, mir ist er viel zu lang. Okay. Der hat wirklich einige sehr spannende Momente und ja, er ist extrem konsequent. Mir teilweise einfach auch zu konsequent. Das mit dem Hund fand ich scheiße. Gott, dass das gleich am Anfang passiert. Das hätte auch viel später passieren können, aber gut, brauchen wir nicht, gell? Warum muss man gleich mal die ganzen Tiere verrammen und kann Wir brauchen mal einen Triple Threat erfüllt. Ja. Ja, und Kobi, du weißt doch, wenn Kreaturen kommen, Vampire oder Dinge aus einer anderen Welt, das erste, was weg muss, sind die Dreckshundsviecher. Echte, die ziehen da gerade Leist oder die Mistviecher. Ja, und die Beine und so, das ist scheiße. Die scheiß Gaudi, die brauche ich echt nicht. Ja. Na, aber mal abgesehen davon, ja, es ist halt ab der ersten halben Stunde dann schon sehr absehbar, was passiert. Klar ist es dann cool, wenn der dann nochmal so ein bisschen Metamorphose dann durchmacht. Thanatomorphose ist viel cooler. Genau, Gesundheit. Aber ich habe ihn halt auf Deutsch gesehen und da vermisse ich halt dann auch so diese gewohnte Synchronstimme von Liam Cunningham. Da hätte ich ganz gern die Stimme aus Game of Thrones gehabt. Aber gut, man kann natürlich nicht alles haben. Tut mir leid, Corby, für dich. Ja, man muss nicht alles haben, sagte der Penner. Genau. Also daher, mir hätte eine entweder Kurzfilmfassung des Films, glaube ich, mehr Spaß gemacht oder halt dann allgemein halbe Stunde kürzer. Dasselbe Thema haben wir schon mal gehabt, glaube ich, beim, also das mit dem Dracula und die Demeter, diese Miniserie von Netflix, die gerade drei Folgen gehabt hat, die haben wir das schon mal gehabt, gell? Und das war aber auch ziemlich geil umgesetzt. Also das Die war allgemein recht cool, die Serie. Die ersten 2 Folgen, ja, das dritte dann in der Gegenwart, das war dann nicht mehr so meins. Aber es war an sich cool, vor allem der Dracula-Darsteller war super. Ja. Ich hab mir den jetzt noch mal gekauft, weil du es gerade sagst mit der Demeter, den hat es jetzt gerade beim Expert für 8 Euro gegeben, den habe ich mir mitgenommen und den werde ich mir jetzt auch demnächst noch mal neu bauen. Ja. Kannst du den Regisseur aussprechen? Da muss ich jetzt schnell schauen. André Ovredal. Ich gehe davon aus. André Ovredal. Ja, genau. Der hat einen meiner Lieblingsfilme gemacht, Trollhunter. Ja, so ein geiler Film. Super gut. Und ein Film, den ich immer mit dem Kani verbinden werde, bis ich sterbe irgendwann. Scary Stories to Tell in the Dark. Warum wegen dem großen Zeher im Topf oder was? Na, weil ich mit ihm da in einem Kino in Eckenfelden war und ich mir dann schon die ganze Zeit gedacht habe, wieso fahren wir deswegen nach Eckenfelden? Krucifix. Unglaubliche Reise für mich. Das war wirklich ein starker Film. Der Film, ja, aber das Kino war nicht so geil. Halt doch dein Maul. Ist mir Also egal. einen irgendeiner Filmpalast in Ruhe. Du weißt schon, dass das am Schellenbruckplatz ist und dann verteile ich jetzt dann wohl mit Schellen. So aufhörst. Da ist nämlich der Name Programm. Ha? Komm ran, Junge. Ja, komm halt hier. Hä? Komm du her, komm du her. Weil du so frech bist, erzähle ich gleich noch was über die Doku, die ich mitgebracht habe. Und zwar AlphaGo habe ich mal angeschaut von 2017. Was ist denn das? Keine Angst, ihr könnt euch das getrost nämlich anschauen auf YouTube. Da ist der Film veröffentlicht. Jetzt haben wir verzeißt das gerade. Kein Mensch möchte es. Und ihr werdet euch schon denken, um was es geht. Es geht natürlich um die von DeepMind entwickelte künstliche Intelligenz AlphaGo. Und um das um das damalige Match gegen den Lee Sedol. Das ist ja Steven Seagal, wie ihr wisst, ein Südkoreaner, der weltbeste Go-Spieler war oder ist. Also Pokémon Go. So up to date bin ich in der Go-Welt nicht. Und da geht's darum, wie haben sie diese künstliche Intelligenz praktisch entwickelt und Go, ich weiß nicht, ob ihr das Spiel kennt, das ist halt mega komplex. Also ihr könnt euch das so vorstellen, ähnlich wie Schach von der Beliebtheitsskala her, aber nur viel, viel höher und viel, viel älter im asiatischen Bereich und 1000-mal komplexer. Du hast ja bei Schach eine begrenzte Anzahl an Feldern mit wahrscheinlich Millionen Varianten. Das ist aber halt eine viel größere Anzahl von diesem Go-Brett und da gibt es aber Milliarden Varianten und die haben das halt mit diesem AlphaGo so berechnet, dass die dann sie irgendwann getraut haben und gesagt haben, okay, wir besiegen jetzt gerade schon in Europa
unsere besten Go-Spieler. Jetzt gehen wir weltweit und trauen uns praktisch nach Südkorea zu diesem Lee Sedol. Und der Typ war natürlich absolut selbstsicher, weil er hat noch nie ein Spiel verloren und hat dann ganz schön blöd aus der Wäsche geschaut, also dann das erste von 3 Matches verloren hat. Und ob diese künstliche Intelligenz am Ende dann tatsächlich alle Spiele gewonnen oder verloren hat, das müsst ihr euch selber anschauen. Das löse ich jetzt natürlich nicht auf, weil... Ah, super, ich war so gespannt jetzt. Mein Gott, für was haben wir jetzt diesen scheiß Monolog angehört über das Scheißding? Steven Seagal beim japanischen Schachspielen mit Pokémon Go nebenbei und dann sagst du mir nicht, wie es ausgeht, wer von denen jetzt mal gewonnen hat. Also, ich fand's super interessant. Teilweise ja, schon. Ein bisschen emotional, als man halt dann sieht, wie dieser Lee halt dann zum ersten Mal Steven Seagal darauf reagiert hat. Und es ist natürlich dadurch, dass ja in den letzten 2 Jahren dieser Hype mit der künstlichen Intelligenz nochmal ziemlich stark gewachsen ist, super interessant, dass man sagt, okay, 2017 gab es ja da schon die ersten großen Experimente und das ist an mir ehrlich gesagt voll vorbeigegangen. Ich weiß nicht, ob ihr bei DeepMind da schon ein paar andere Projekte mal verfolgt habt. Da gibt es ja Varianten, die ja auf verschiedene Videospiele auch schon gehen, was ja dann irgendwie heißt, Mind ist dann bei StarCraft 2 oder so eingesetzt worden, wo es halt dann auch Matches gibt gegen die weltbesten Spieler gegen DeepMind und super interessant, wie halt künstliche Intelligenz mit künstlichen menschlichen Zügen so ein Videospiel halt dann bestreitet. Weil natürlich macht er halt viele Strategien, wo die KI sagt, okay, damit komme ich halt am Ende zum Sieg, das ist das gleiche wie bei dem Go-Spiel und die Menschen sie halt dann denken, what the fuck, hätte ich so nie gemacht. Ich muss jetzt schon mal das Go googeln. Ja. Weil mir sagt das zwar was, aber ich habe jetzt gerade kein Beutel im Gesicht, im Kopf, wie das Spielbrettel ausschaut. Ah, ich glaube nämlich, dass das bei Naruto auch alle spielen. Das ist uralt. Also, das ist, glaube ich, das älteste Spiel der Welt. Ich habe das nicht verstanden, wenn ich ehrlich bin. Du siehst aber halt da auch schon lauter kleine Kinder, die das halt dann spielen, weil die Regeln eigentlich relativ easy sind. Also es geht darum, dass du möglichst viel Fläche für dich gewinnst. Also man sieht ja da, also es gibt für unsere Podcast-Hörer 2 Farben, es gibt schwarz und weiß und jeder legt abwechselnd Steine auf ein Brett mit, was sind denn das? 20 auf 20 Felder oder so. Man muss praktisch immer schauen, dass man den Gegner von einer bestimmten Fläche weghält und am Ende wird halt dann zusammenzählt, okay, wer hat die meisten Flächen gewonnen. Ach, du hast das eher blind. Ich habe jetzt gerade selber nochmal angegoogelt. Ja. Ja, ich glaube, das spielt bei Naruto, ich bin mir jetzt nicht sicher, aber ich glaube, bei Naruto spielt das der Shikamaru gegen seinen Bab und gegen seinen Sensei. Ja, wie schon gesagt, also es kann ganz gut sein. Das ist extrem beliebt in Asien und erfreut sich auch wachsender Beliebtheit in Europa. Aber wie schon gesagt, nur wenn ich da drauf schaue, sagt mein Hirn schon, nein, spiel was anderes. Ich spiele das mit meinem Burm hin und wieder. Echt? Jetzt nicht genau das, aber das ist im Endeffekt dasselbe. Das sind jetzt nicht diese Kapseln, die du da hast auf dem oder diese Chips einzelner, sondern die sind so die Steine, die haben da verschiedene geometrische Formen und ein paar, die haben länger und größer und sperriger und du musst quasi schauen, dass du die zuerst wegbringst, steckst da ein Areal ab, dass der andere Spieler nicht in deine rein kann, dass du so viel von deinen Chips wegkriegst, wie es geht. Das ist Mühle, oder? Na, aber hast du Supermind? Kann das sein? Irgendwie so? Ich weiß nicht. Müsste jetzt liegen. Ich krieg das vorgesetzt, wir bauen mir das auf und spielen wir. Ich weiß nicht, wie das Ding heißt. Okay. Wer jetzt mich nicht auslacht und sie denkt, ja, okay, klingt wirklich interessant. Die komplette Doku ist auf Englisch auf YouTube, aber spätestens nach den ersten 2 Minuten sollte euch das nichts ausmachen. Außer ihr könnt kein Englisch, das ist echt hart und dreckig, gell? Ja, wenn dann schon so ein Doku, dann aber auch noch auf Englisch auch noch. Ich find's richtig gemein, wenn es du so hart und dreckig magst, dass du dann an Mike und mich da immer noch mit einziehst. Also anscheinend war das eine Zeit lang auf Netflix. Ich weiß nicht, ob es da eine deutsche Synchro auch gehabt hat. Aber wie schon gesagt, es ist auf jeden Fall legal und in voller Gänze auf YouTube. Viel Spaß.
Merci, Corby. Okay. Ein Doku über den Steven Seagal beim Pokémon Go spielen. Damit habe ich heute wirklich nicht gerechnet. Apropos Netflix. Ich habe auf Netflix einen Film angeschaut, den darf ich jetzt zwar nicht empfehlen, weil er so unterhaltsam ist, aber weil er so blutig ist, weil abseits von dem ganzen Blut kann er eigentlich nicht stark unterhalten. Und zwar heißt der The Shadow Strays. Und wer jetzt sagt, hey, den findet ihr nicht, wenn ich das eingebe, dann gibt's Codename 13 ein und dann findet ihr es. Der heißt bei uns in Deutschland quasi Codename 13, weil Shadow Strays kann der dumme Deutsche nicht aussprechen. Deswegen Streif's. anders. Wir gehen mal da in die Richtung The Night Comes for Us, der ja auch bei Netflix schon gelaufen ist. Also so ein richtiges Kampfding. Also und wenn die da kämpfen, dann geht's da so richtig ab. Also mit Kipf ab und Arm ab und wildwüste Schießereien und Leute irgendwo aufspießen und Da hast du ja ein Video geschickt gehabt, eine kurze Szene. Ist das CGI oder ist das Practical? Das habe ich ja bei 50-50. Okay. 50-50, also das Blut ist ganz oft CGI, aber dann da so diese Körperteile Abschneidszenen, die sind dann schon praktisch gemacht. Also das Ding ist halt auch wieder zu lang mit 2,5 Stunden. Aber von den 2,5 Stunden meine ich, ist 1,5 Stunden nur Action. Da kann man dann schon mal, wenn einem die Handlung wirklich auf den Sack geht, so wie mir, dann kann man ein bisschen vorspulen, weil das wirklich total uninteressant ist. Also das ist so dieses 0815-Ding, super ausgebildete Tötungsmaschinen, Dame, Assassins, was weiß ich, freundet sie mit OEO, die quasi von so einem Verbrechersyndikat immer belästigt werden und die werden dann misshandelt und so und sie trat dann durch, müssen zwar eigentlich inkognito bleiben und kämpft dann gegen die Mächte der Unterwelt, während dann aber auch gleichzeitig ihre eigenen Leid gegen sie quasi ermitteln und dann gegen sie kämpfen, weil sie so ja quasi untertauchen. Genau, also da wird viel gekämpft. Und wenn es dann schon meinst am Schluss, hey, das war jetzt der große Fight, dann kommt nochmal was. Okay. Und dann kämpfen sie nochmal. Und ja, ist Wahnsinn. Und es weiß jetzt nicht, wie erfolgreich das ist, aber das arbeitet alles auf eine Fortsetzung hin. Quasi der Schluss ist leicht offen. Und also, wie gesagt, Story 0815, aber Choreografie und Gore-technisch ist das cool. Also wer auf so Filme wie The Rage steht oder eben The Night Comes for Us oder ja, sowas in der Richtung, der soll ja da einmal hineinschauen. Cool. Ich habe auch schon gehört, dass der geil ist. Also der hat mich schon interessiert und nach deiner Ding, was du geschickt hast, habe ich gedacht, oh, das schaut schön wild aus, das ist Menge. Aber wenn es halt nicht so krass, also wie gesagt, wenn nicht einfach die Story so ein Humbug war, dann würde ich sagen, ja, war voll unterhaltsam, auch mit den ganzen blutigen Schauwerte und so. Aber das ist halt dann auch wieder so dieser John Wick-Effekt. Irgendwann langweilt die sogar diese ganze Gewalt, die wirklich permanent dir ins Gesicht gehalten wird und so. Das sagst du ja krass und schon wieder und noch mehr. Und ja, wo kriegen sie es denn alle her und was willst du jetzt nicht Neues abschneiden? Aber wie gesagt, kann man mal schauen, macht soweit Spaß. Aber echt interessant, das ist ja ein Film aus Indonesien. Timo Tayayanto. Aha. Genau. Und er ist vor kurzem rausgekommen. Ja, ich glaube, was ist 14 Tage oder so. Ja, laut dem verrückten Internet 17. Oktober. Ach, da schon her. Ja. Wow, brandneu, Mike, brandneu. Wow. Alter, wir sind so am Zahn der Zeit mit unseren Warlegs. Verrückt. Wo ich nicht am Zahn der Zeit bin, mit den Warlegs, ist jetzt ein kleines Wortdreck. Beziehungsweise kann ich es nicht mal so als Wortdreck bezeichnen. Ich finde es eher ein bisschen lächerlich, weil es waren ja diese Filmfestspiele in Venedig, in Venezia, Babidibupe. Und was ich mir da mitgenommen habe, ist auch noch was Altes, aber ich finde das so bescheuert, das war die Auflistung der Standing Ovations, die es die ganze Zeit gegeben hat. Und irgendwie hat man sich anscheinend zur Aufgabe gemacht, immer länger zum Klatschen. Und darum habe ich mal eine Liste rausgeschrieben mit den Top Standing Ovations. Wir haben angefangen mit Horizon 2 und Beetlejuice, die haben jeweils 3 Minuten gekriegt. Sagt man nur, das ist okay. Dann gab's noch Wolves, da waren es 4 Minuten, ist auch okay. Disclaimer mit 5 Minuten, völlig okay. Baby Girl, 6,5 Minuten. Da sage ich schon langsam, jetzt wird's dumm. Dann gibt's noch einen Mariah, das ist 8 Minuten, da sitzt mir auch nicht mehr hin, da sitze ich wieder eine halbe Stunde. Queer 9 Minuten und jetzt kommen unsere Top 3 und das ist lächerlichste, ist ja schon mal Platz 3 ist Joker 2 Folie 2 mit 11 Minuten Standing Ovations. Vielleicht war er endlich vorbei. Also ich sag, die haben klatscht, dass er endlich vorbei ist und gesagt, danke dafür.
Platz 2 ist The Brutalist, glaube ich, hat der geheißen, mit 12 Minuten. Und der Platz 1 ist sowieso an Lächerlichkeit mit Klatscherei dann nicht mehr zu überbieten. Es ist The Room Next Door mit 17 Minuten. Was muss denn das für ein Überfilm sein, wenn es dann 17 Minuten klatschen? Das war ja, glaube ich, letztes Jahr oder vor 2 Jahren schon mit dem Brandon Fraser seiner Darstellung in The Whale. Da hat er auch mal die Standing Ovations gekriegt. Da habe ich es aber auch verstanden, weil ich sage, er ist wieder in eine große Rolle reingekommen, hat super abgeliefert, super gespielt und so weiter. Da verstehe ich die Standing Ovations. Aber dieses Jahr war irgendwie so jede zweite Meldung, die während dieser Venedig-Spiele da gekriegt hab, waren Standing Ovations hier, Standing Ovations da, Standing Ovations da noch, Joker 11 Minuten, holt's auch ein Maul. Was ist das denn? Eine lächerliche Sippschaft, die kämpft doch alle über die überkaut. Wirklich am Stück? Ja, die werden nicht in Etappen klatschen. Ja, aber die ersten schon wieder aufs Klo und kommen schon wieder und klatschen die anderen immer. Ja, genau. Noch. Und dann sagst du, jetzt geht's erst dabei, machen wir die zweite Schicht. Nein, ich meine, es kann ja sein, keine Ahnung, dass da öfter während des Films dann auch welche ausstehen. Nein, das ist am Stück, weil da waren dann auch immer so kurze Videos dabei, wo dann das ganze Publikum steht und klatschen und die Filmemacher liegen sich in den Armen und warnen. Und das ist so schön. Wir haben einen tollen Film gemacht, die klatschen. Oh Gott, die hören mal auf und jetzt wieder auf. Das nervt mich jetzt sogar schon als Regisseur. 17 Minuten erst, kannst du doch noch weitermachen. So ein Schwachsinn. Die ganze scheiß Hollywood-Fotzen-Kacke geht mir vielleicht auf den Senkel. Aber mir im Fright Night zweimal so lang klatscht wegen so einem Hammy-Film. Nein. Ja, wie geil Witze haben wir schon lang klatscht. Da wird maximal 36 Mal Wu geschrien und das war's aber dann auch schon wieder. Weißt du, weil irgendwo muss das einmal, muss mal ein bisschen auf dem Boden bleiben. Das kommen wir uns jetzt im Hotline an. Was? Im Hotline? Ja, nein, das macht eigentlich war es ein guter Witz, wenn man mal aufsteht hatten und klatscht mal, oder wenn alle klatschen und man merkt, es wird weniger, dann stehen wir 3 auf und klatschen wir nochmal fest und dann schauen wir mal, wie lange das was auszögern können. Ja. Weil irgendjemand hat das mal gemacht, irgendwo habe ich da so ein Sketch oder was weiß ich, oder so eben so eine Versuchform, der hat immer geschaut, wann Leute zum Klatschen anfangen, wie er das ausnutzen kann. Und du musst einfach irgendwo zum Klatschen anfangen, es machen immer Leute mit und es werden immer mehr, die das Klatschen anfangen. Das ist eine völlig bescheuerte Kettenreaktion. Das probieren wir im Hotline. Schreib's auf, ich schreib's auf. Schreib's auf. Aber schnell. Scheiß Venedig Filmfestspiele, geht mir vielleicht auf den Sack. Lach nicht, wenn mich das aufregt. Gekünstelte Scheiße. Das ist halt einfach wirklich so gekünstelte Drecksscheiße. Den Film schauen wir uns so, The Room Next Door. Ob ich den überhaupt 17 Minuten lang anschaue, ist schon mal fraglich. Mike, was hast denn du noch? Ich habe mal einen Film geschaut, ein Rewatch sozusagen, von einem Film, den ich eigentlich sehr gern mengen habe, aber jetzt mittlerweile ein bisschen ernüchtert bin, und zwar habe ich The Orphan Killer gesehen. Von 2011 von Matt Farnsworth. Das ist irgendwie so ein wenig so der Vorläufer von Art der Clown irgendwie, weil dieser Killer ähnlich rabiat rangeht, und wenn es da irgendwie so in die Mitte der 2010er Jahre irgendwie gesagt hast, ja, was ist denn ein krasser Slasher, dann hat jeder immer gesagt, der Orphan-Killer. Und er geht ähnlich rabiat ran wie der Art der Clown, aber die Figur an sich ist eigentlich ein ziemlicher Witz. Die Masken ist eigentlich ziemlich kacke, wenn du es genau nimmst. Dann schmatzt, ja, irgendwie schon, die schaut doch affig aus. Also ich hab das eigentlich auch noch als cool irgendwie in Erinnerung. Ja, dann schmatzt er die ganze Zeit. Geht auch überhaupt nicht in seiner Masken drin, da das ist Oberscheiße. Das einzige Coole ist wirklich seine Schwester, die er die ganze Zeit sucht, die wo den halben Film lang locker umeinander läuft, die ist wirklich ansehnlich. Und die ist in einer Klosterschule, das ist so geil. Er ist ja quasi, er bricht ja da in so einer Klosterschule ein, wo seine Schwester, ich weiß nicht, unterrichtet, glaube ich, oder so. Und die hat immer Mini-Rogo. Alle anderen Nonnen, die haben halt da nicht voll einpackelt. Und dann hat sie aber Mini-Rogo und ole, fand ich ganz amüsant. So, da ins Kloster gehen. Ja, und er jagt quasi, der ist der Orphan-Killer, der Marcus Miller, Orphan-Killer, hat einen Gräuel gegen Nonnen und Waisenkinder, weil er in einem Waisenhaus aufgewachsen ist. Seine Schwester ist adoptiert worden und er ist nur misshandelt worden in diesem Waisenhaus. Und auf diese ist er dann dieser unglaubliche Killer. Er geht seinem Handwerk schon oberbrutal nach, er ist obersadistisch, da werden leider öfters einmal festbunden und dann Teile obergeschnitten und so. Aber das Problem ist, das ist alles untermalt von Death Metal. Und ich habe das früher gefeiert, aber jetzt mittlerweile sage ich, okay, atmosphäretechnisch tut das nichts für dich tun, Film. Das tut nichts tun für dich. Das ist nicht. Das ist ganz seltsam. Also, wie gesagt, früher fand ich das geil, aber jetzt mittlerweile sagst, na, also das wäre jetzt wirklich von mir, dass irgendeine so Geräuschkulisse gerade ist, à la Texas Chainsaw Massacre oder so. Aber das Ding ist wirklich, ja, ich weiß auch nicht.
war jetzt auf die Dauer ein wenig monoton, weil der storytechnisch ja wirklich gar nichts bietet. Die Schauspieler sind durchwachsen, aber wie gesagt, wer wieder mal Bock hat auf so einen richtig harten Slasher, mit ein paar nackte Tatsachen, der kann sich den gern anschauen. Aber ich war jetzt ein bisschen ernüchtert. Also ich hab den eigentlich schon immer so mit 4 Sterne bewertet gehabt, aber jetzt haben wir nicht über 3 ausgekommen. Also das war jetzt ein wenig, ja, bin ein wenig ernüchtert raus aus der Geschichte. Gehen wir mit doch ein Erwachsen. bisschen, aber ja, älter wollte ich sagen. Bin jetzt kein Gorehound mehr. Doch, Nimmer. bestimmt. Schon, oder? Jo. Also ich glaube, deine Kinder schauen immer nur zu dir auf. Ja, ich hoffe es einmal. Haben sie nie. Die müssen aufschauen, weil ich größer bin. Gut. Ja, ist er dann auch, aber ist er noch so, dass du sagst, man kann sich schon anschauen, man hat schon noch Ja. sein Gorehound-Spaß damit, weil der zweite war ja dann, das war ein richtiger Trick. Der zweite ist ja gar nicht gegangen. Das Der ist war ja, damals schon Bullshit. Der war beim ersten Mal schauen schon scheiße. Ja, aber genau. nein, also man kann sich den anschauen und als ja so Independent Slasher funktioniert er auch. Aber ja, das haben die Terrifier 1 hat jetzt zum Beispiel gesagt, wie das wirklich funktionieren kann, wie das abhaut. Es ist schon sehr rudimentär alles und sehr amateurhaft. Aber wie gesagt, gore-technisch ist er ganz weit vorn und ja, Das was glaubt man- doch oft schon und aus, die, oder? Ja, und die Nackedei-Sachen passen auch. Das mengen wir, ja. ist, ja. Er hat seine Schauwerte. Und die Dialoge dazwischen, mein Gott, was soll's. Was soll's? Ja, der nächste bitte. Ich kann da gerade ganz gut anknüpfen. Knöpfe? Anknüpfen, ja. Ich habe mir iRobot angeschaut von 2004. Passt da thematisch hervorragend zum Anfang. Einwandfrei. Ja, weil den habe ich ja ganz anders in Erinnerung und finde den mittlerweile echt schlecht. Echt? Also ich finde, er ist einfach nicht gut gealtert wegen diesen CGI-Effekten. Ich nehme keinem Roboter irgendwas ab. Es ist so ein Zwischending. Es ist so, es ist nicht einmal so, dass ich mir denke, ja, okay, der Film ist jetzt 20 Jahre alt. Klar haben die damals nicht die Qualität gehabt, aber dann schaue ich mir das an und denke mir, ja, das ist aber euch scheiße. Jurassic Park hat's auch hingekriegt vor 30 Jahren. Ja, genau, richtig. Und dadurch, ja, weiß ich nicht, die Roboter sind halt nicht so geil. Dann ist die Story, gerade dieser Twist bei dem Ohrenroboter, da wo er ja vermeintlich dann zerstört wird, das ist eigentlich so offensichtlich und so dumm, dass ich mir dann auch gedacht habe, warum habe ich denn das damals so spannend gefunden, immer wenn ich mir das angeschaut habe. Das war vor 20 Jahren, da war es 12 Bur. Ja, das stimmt. Ich meine, was man schon sagen muss, der Film ist ja damals eingeschlagen wie eine Bombe, wenn man sich das anschaut, mit Budget 120 Millionen und Boxoffice 350 Millionen oder über 350 Millionen weltweit hat der eingespielt. Nicht schlecht. Und da war der Will Smith halt natürlich nur cool. Der ist immer noch cool. Nein, ist er nicht. Ja, ist der coolste. Nein. Na, also Nein. ich bin aber Mike, ich finde den ehrlich gesagt auch nicht mehr cool. Voll Er nervig, ist so- der Penner. Er ist in so einer Belanglosigkeit mittlerweile irgendwie abgedriftet. Wird er Johnny Depp, das ist das David, der spielt auch immer nur sich selber und denselben Krampf, den er immer spielt. Nein, also für mich, der Will Smith seit eben der Chris Rock Shane ist das mein absoluter Das ist anders. Liebling. Das ist was anderes. Ja, aber dann, wenn er dem eine gibt, hätte er sich selber auch noch gleich eine mitgeben müssen. Die dann Ruhig dein wär's cool scheiß gewesen. Maul jetzt, nur weil es schwarz sind, oder du Pisse? Der Null, weil es einfach scheiße Wahnsinn. sind. Das ist das Problem. Ja. Die, wenn jetzt lila blassblau warten, weiß man auch wurscht. Hauptsache, sie sind, die werden gescheite. Aber Hauptsache nicht weiß, gell? Dann war es was Genau, anderes. also um Himmels Willen. in die Richtung wollte ich jetzt eigentlich nicht gehen, Weil, okay. das haben wir genau Ja, ich auch gesehen, nicht, weil- Gorbi, das erst mal glauben. iRobot, das ist genau prädestiniert für dieses Thema. Ihr fragt euch jetzt wahrscheinlich, wieso, Corby, hast du überhaupt den Film angeschaut? Ja, ist doch klar. Die Elon Musk hat seine Roboter da angekündigt und dann gab es erst bei 800 Vergleiche im verrückten Instagram und Internet, wie die Roboter von Musk ausschauen und wie die von iRobot ausschauen. Da habe ich mir gedacht, boah, iRobot, den hast du schon ewig nicht mehr gesehen, den kannst du jetzt eigentlich mal wieder einbauen und dann findest du den bestimmt wieder geil. Weil ich hab da Steelbox von dem Ding gehabt, das Steelbook, und da war ich mega stolz drauf, dass ich das gehabt habe, weil ich hab mir gedacht, boah, schau mal hier, das hat sogar eine andere Verpackung. Und das war sogar mit einer extra Bonus-DVD, da war ich auch mega stolz, habe ich mir nie angeschaut. Und ich glaube, ich habe den Film bis zu dem Punkt, wo ich angefangen habe mit den Quentin Tarantino-Filmen und Robert Rodriguez, mir mindestens
alle 2 Wochen einmal Wow. Echt? rein du. Weil ich so stolz auf diese Steelbook-Version war. Es gibt aber so Filme, vor allem zu so jungen Jahren, wo so oft habe ich diesen scheiß Independence Day gesehen. Ja, zum Beispiel. Kannte man halt nicht mehr anschauen. Das ist Wahnsinn. Wobei der bessere Effekte hat wie iRobot. Ich glaube es sofort. Ich glaube, es ist auch eine von den wenig guten Roland Emmerich-Filme. Ja. Nach wie vor. Ja. Trotzdem Will Smith. Na, da fand ich damals verdammt cool. Also, das muss Ja, ich natürlich, schon jeder fand der Will Smith cool. Wenn er dem Alien noch eine reinhaut und sagt, willkommen auf der Erde, und sagst, Wolle, schaut euch den Dudo, der hat's drauf. Und dann in den nächsten Film kommt, hey, er macht dasselbe nochmal und ach ja, Man in Black und ja, dann macht er dasselbe wieder. Er ist einfach ein schlechter Schauspieler, fertig. Du bist ja neidisch, dass die damals was? haben. Weil ich keine Millionen hab. Weil ich bin höchstens neidig auf Jada Pinkett Smith. Die war gut in Dritte der Dämonen. Okay. Ja, das war aber schon alles. Die hat ewig einen Stein im Brett bei mir. Sie abhauen. Mit ihrer scheiß Platten ist sie abhauen. Warum? Da darf man super nebeneinander ausschauen. Das ist Der ist zwar schon, aber du möchtest ihn einhalten, wenn du das Doggy nimmst. oh Gott. Boah, leck, Alter. Also, das hat der Gerard Butler schon gesagt bei, wo war das? Lass dir eine Haarverlängerung machen, ein Mann braucht mehr als einen Arsch, um sich festzuhalten. Ja, das war dieser Film mit der Catherine Heigl. Ja, genau, wie hat er den geheißen? Die nackte Wahrheit. War das die nackte Wahrheit? Ja, der Ugly Truth oder so. Der ist irgendwie gut losgegangen, aber dann ist er auch ziemlich schnell. Den habe ich auch als amüsant abgespeichert, jetzt wo du das sagst. Ja, aber ich glaube, dass der dann nur mehr, dass der jetzt nicht mehr so funktioniert, ist wurscht. Ist wurscht. Auf alle Fälle braucht man lange Haare. Das stimmt. Toller Abschluss zu meiner iRobot. Escalated Weekly. Ja. Die hat auch keine lange Haare, der scheiß Roboter. Was mehr mit ihm? Kani, was hast denn du noch dabei? Was mehr mit ihm? Ich hab mir FCO geschaut, das habe ich extra für euch gemacht, dass ihr es nicht machen müsst, weil ich weiß, dass ihr mit dem zweiten Sonic-Film schon nicht euren Spaß gehabt habt. Ich hab mir die Knuckles-Serie angeschaut. Oh. Okay. Ja, leck mich am Hodensack, ist das ein Scheißdreck. Okay, ja, ist ja unfassbar. Boah, fuck, ist das gut. Nein, ist ja unfassbar. Also die Hauptfigur ist ein unsympathischer, uncharismatischer Drecksschauspieler vor dem Herrn. Also da wenn ich, was weiß ich, irgendwo an einem Hauptbahnhof in einer Großstadt irgendeinen Junkie mitnehme, dann hätte ich wahrscheinlich mehr Spaß gehabt als mit dem Vollidioten. Der ist sau unlustig, der spielt nur beschissen. Seine Schwester ist die nächste Drecksfigur, die Mom ist die behindertste von alle. Das einzig Witzige an sich war halt wirklich der Knuckles, weil ich finde, das ist eine lustige Figur mit seinem Kriegertum, das er jetzt da irgendwie reinbringt. Aber ansonsten, also wirklich grauenhaft Ticks. Und jetzt sind es gerade 6 Folgen, die teilweise auch nicht einmal so lang dauern. Also es war auch so 30 bis 40 Minuten, sage ich mal. Also wie man so einen Scheißdreck auf 6 Folgen fabrizieren kann, stell die Frage, wie das funktioniert, weiß ich nicht. Also ganz, ganz große Warnung hiermit an alle. Hängt das mit dem Filmuniversum zusammen? Ich weiß nicht, ob sie mal drauf zurückgreifen werden. Ich hab den zweiten auch nur im Kino gesehen und da glaube ich, ist die Hauptfigur aus Teil 2 ist im Kinofilm schon eingeführt worden. Das war, glaube ich, eigentlich so ein Polizistenkollege oder irgend selbst vom Hauptdarsteller. Frag mich nicht, der ist völlig, der Typ, der bleibt kein Mensch im Kopf. Und es gibt, glaube ich, ein paar kleine Querverweise, aber wirklich gesehen haben musst du nichts davon. Also von den ersten 2 Filmen. Wie es dann im 3. Film jetzt halt weitergeht, weiß ich nicht, ob es da drauf zurückgreifen. Ich wüsste nicht wirklich mit was, außer vielleicht mit ein paar Waffen, die sie da jetzt erfinden. Aber ja. Okay. Beidels mir ab, wenn ich dran denke, beidels mir ab. Okay. Tja, blöd. Wo kippt es? Paramount Plus. Ah, okay. Na, da bin ich aktuell zu sehr mit South Park beschäftigt. Ja, da bist du auf alle Fälle viel besser dran. Ich habe jetzt, das schmeiße ich kurz noch mit rein, weil ich es einfach lustig finde. Ich habe jetzt so lange South Park angeschaut, bis ich Jessie mehrere Male dabei erwischt habe, wie sie gekichert hat. Und jetzt auf einmal hat es dann, weil wir sind jetzt mittlerweile mit It's Always Sunny in Philadelphia durch, hat es dann tatsächlich von sich aus vorgeschlagen, ja, bekannt mir ja Folge South Park gucken. Dann habe ich so ganz langsam angeschaut und gesagt, ist das dein Ernst? Ja. Ja gut, dann fangen wir aber nochmal von vorne an. Ist das der Ernst? Dann treffen wir uns im Schlafzimmer in 3 Minuten. Und dann schauen wir. Und dann ist abgegangen. Und dann hat es geheißen, hätte man lieber Folge South Park angeschaut, das hätte länger dauert. Es ist das Erotischste, was ich gehört habe. Ja, schon. Erotisch. Das ist so erotisch. So erotisch. Ja, Was haben wir denn da noch? Ah, ja, aber super, war direkt dabei. Das ist wirklich überragend gut gewesen. Also wir waren
Wo haben deine Katzen hingeschissen diesmal? Katzen habe ich auch noch dabei, aber diesmal ist es, da hat einer verbal umeinander geschissen, das war ganz witzig. Wir waren ja im Bandhaus in Straubing, als der Seppi mit seiner Boyband Everybody Needs a Hobby einen Auftritt gehabt hat. Und da war irgendwie so, Slayer. Und da war irgend so ein geiler alter versuffener Aff war da, der die Leute die ganze Zeit halt vollgesetzt hat. Der war allein da und hat halt irgendwie Anschluss gesucht mit seinen 180 Jahren und hat halt Leute ihm vollgesetzt. Und irgendwann ist er dann in die politische Schiene abgedriftet in seinem Bumshof und hat uns erzählt, man muss unbedingt die AfD wählen, weil, und jetzt, also mir hat er gehabt mit dem Argument, mir hat er wirklich gehabt, in Kindergärten, das musst du mir vorstellen, in Kindergärten werden jetzt halt sogenannte Muschiräume eingeführt. Da werden die Kinder eingeführt und dann zeigen die da Vaginas her und die dürfen das dann angelangen und so, damit die sehen, was das ist. Also es gibt jetzt Muschiräume in Kindergärten und ich denke mir, wo waren die in meiner Kindergartenzeit? Dann hätte ich gewusst, wo ich mit 28 einlunzen muss. Also ich sehe da nur Vorteile raus aus diesem Scheiß. Was ist los mit den Leuten? Warum glaube ich so? Irgendwann muss ich doch sagen, dieses Gerücht kann ich jetzt nicht mehr glauben. Das geht jetzt einfach nicht mehr. Warum glaube ich, dass es Muschiräume in Kindergärten gibt? Warum glaube ich sowas? Wahrscheinlich werden wir jetzt gerade in den Kommentaren aufgeklärt, dass es das gibt. Das hat's bei mir auch schon gegeben. Das weiß ich schon überall. Nein, also, das wollte ich eigentlich gerade mal, das war ein tolles Dreckerlebnis. Geiler, besoffener alter Mann mit Verfaullizenz, der da verzeiht, dass es in Kindergärten jetzt Muschiräume gibt, dass die Kinder frühestmöglich sexuell gebildet werden. Unfassbar. Bitte sag, du hast gekontert mit wie heißt die Serie? Interspecies Reviews. Ja, genau. Nein, ich hab dann gesagt, ich hab ihm das gleiche gesagt, wie euch jetzt gerade, dass ich das gerne in meiner Zeit schon gehabt, weil ich hab nicht gewusst, wo ich hin muss. Und was hat er dann gesagt? Ich hab nicht verstanden, er hat dann das Lallen angefangen. Der hat auf alle Fälle noch einen geilen abgezogen, der Vollidiot, weil als er dann halt so richtig fotzenvoll war, ist er gegangen. Dann ist noch eine Freundin gekommen und ich hab gefragt, ob ich es abholen kann, wo ich hin muss. Dann bin ich rausgegangen und hab drauf gewartet. Dann kommt er so, ist voll verstört, sag ich, was ist los mit dir? Da ist gerade so ein alter, voll besoffener gegangen und hat mich angeschrien, ich soll gefälligst AfD wählen. Und sie hat dann gerade gesagt, okay, und ist gegangen. Also er ist dann noch geil umeinander gegangen und hat die Leute angeschrien, wählst AfD. So kannst du Leute richtig rekrutieren, indem du das anschreist. Das ist der weiß, wie es geht, ja. Und er ist aber, glaube ich, zum größten Teil sinnbildlich für die Wählerschaft. Aber das ist ein anderes Thema. Ich wollte nur den Muschiraum mit euch klären, weil, Mike, du hast ja 2 Kinder. Einer war schon im Kindergarten, den kannst du mal fragen, ob er weiß, wohin. Und den zweiten kannst du schon mal darauf vorbereiten, was im Kindergarten passieren wird. Ich sage jetzt da gar nichts mehr. Entschuldigung. Mike, was hast du? Corby, du hast kein Kind? Ich hab mir einen Rewatch mal gegönnt von dem Film Haus 3. Ja, der heißt auch noch The Horror Show. Die haben sich quasi damals nicht ganz entscheiden können, ob jetzt der zu den Hausfilmen dazugehört oder nicht. Er tut es auf alle Fälle in Deutschland, da heißt der Haus 3 und in Amerika, glaube ich, heißt der The Horror Show. Mit dem Lance Henriksen, den wir alle lieben. Alle lieben einen Lance Henriksen. Nein, unterschreibe. Ja, und sein Gegenspieler ist in dem Film der Byron James. Ich glaube, ich kenne ihn aus irgendeiner Akte X-Folge oder so. Sehr geiler Gegenspieler, sehr geil. Der ganze Film ähnelt ein bisschen an Wes Cravens Schocker. Ich weiß jetzt aber nicht, was zuerst war. Also der Horror-Show ist von 1989. Von Schocker weiß ich nicht. Ich glaube, dass Schocker ein 90er-Horrorfilm ist. Ich glaube, auch, dass der Anfang 90er ist. Haben es abgeschaut. Auf alle Fälle geht es da quasi auch darum, dass dieser Lance Henriksen ein super guter Polizist ist, ein Grieskram und jagt diesen, wie heißt der? Jetzt muss ich schnell schauen, der hat so einen geilen Namen. Das ist der Meat Cleaver, heißt der Killer quasi. Und der Wes Craven, der Lance Henriksen, der jagt den und kann er dann erstellen, nachdem einige von seinen Partner extremst blutig verrammt worden sind. Schaut richtig krass aus. Also ich habe den damals auch in der 16er gesehen, zum ersten Mal, glaube ich, im Fernsehen sogar. Und das war jetzt die Unrated-Version. Und da gibt's einiges an Schauwerte mehr. Also allein dieser Anfang, wo man dann sieht, dass er seine ganzen Kollegen zerhackt hat und hat's dann quasi in der Fritteuse gemacht oder hat's entarmt und dann irgendwo aufgehängt oder so. Also da gibt's schon einiges zum Singen. Auf jeden Fall stellt er dann diesen Killer, der dann auf dem elektrischen Stuhl kommt, aber nach seinem Tod, nachdem man, glaube ich, 1/4 Stunde lang gestromt wird und dann schon direkt Adern rauskommen und sein Kopf aufplatzt, kippt er wieder.
dieser Killer, als Geist in Geisterform. Und er blockt an Lance Hendrickson und seine Familie, also primär an Lance Hendrickson, der das dann an seiner Familie auslässt, weil der pflanzt einem da so Trugbilder in den Kopf und dann sieht man richtig cooles Essen und mit der Familie und so und dann Schibraudeln, einen Truthahn gibt's und der Truthahn, der kriegt dann auf einmal so Tentakeln, die sich über den Tisch um mich schlängeln und dann schaut der Truthahn so an und hat das Gesicht vom Byron und so. Also er hat ein paar so Elemente da drin, wo ich gesagt habe, das hätte jetzt in der Nightmare on Elm Street Film auch reingepasst. So fast schon so traumartige Horrorsequenzen. Und ich fand den wieder cool. Ich hab noch nicht so dialoglastig im Kopf gehabt, aber wie gesagt, Lance Hendrickson ist immer gut, hat eine coole End-80er-Atmosphäre. Wie gesagt, dieser Byron James ist super. Die KNB FX Group hat quasi da auch die Effekte beigesteuert und in dieser Unrated-Version, die sich da wirklich rentiert, gibt's einiges an Schauwerte mehr und da macht er noch um einiges mehr Spaß. Also wie gesagt, wenn das Ding nicht ganz so dialoglastig war, da ich sagen, einer von den besten Top-House-Filme und so muss ich sagen, ja, da ist jetzt der erste immer noch der beste und jetzt weiß ich auch nicht genau, aber ich sage, dass der zweite noch vom Dreier kommt, müsst ihr den zweiten wieder mal sehen. Aber ein cooler Film. Ist da nicht einer von den Hausteilen sogar ab 12? Der Zweiter, der Second Story mit dem Kristallschädel. Der ist ein bisschen so Comedy-mäßig, oder? Ja, so abenteuermäßig. Die hat ja da in diesem Haus und jetzt, wenn der Schädel irgendwie zum Leichten anfängt, macht sie irgendeine Tür auf, die dann irgendwo hinführt. Einmal haben sie dann in der Steinzeit, einmal haben sie also eine Sekte im Keller, die gerade eine Frau opfern wollen und lauter so Sachen. Also der ist recht kindgerecht, kann man schon sagen. Also es war der erste Teil, den ich damals, glaube ich, auch gesehen habe. So RTL, 7:45. Da hat man nicht vorher rausschneiden müssen, können. Und also die ersten zwei sind ja mega. Und der dritte auch, wie gesagt, das ist, wenn er nicht so dialoglastig war, ein richtiger Spaß. Ich habe jetzt die Quadrologie eben da auf Blu-ray geholt. Sehr schön. Ich habe die schon mal gesehen vor ein paar Jahren. Werde jetzt aber dann auch nochmal einen Rewatch machen. Ja, mach das. Regie hat da damals der Ding geführt, der James Isaac. Der hat nicht viel gemacht, außer noch Jason X zum Beispiel. Der geht auch auf sein Konto. Guter Mann. Ja. Der hat nicht mehr viel gemacht, der ist dann recht viel gestorben. Der hat den Pick Hunt hat er noch gemacht und irgendeinen Werwolf-Film, Skin, irgendwas. Aber Haus 3, The Horror Show, ist auf alle Fälle ein Spaß. Und gab es irgendeinen bestimmten Grund, warum du das gerewatcht hast? Ich verweise jetzt an einen anderen Podcast, dazu habe ich mal von die Filmfressen, den ich in einer Hausbesprechung angehört von Teil 1 bis 4 und haben mir dann gedacht, leg diesen dritten Teil, den hast du auch jetzt in der Unrated und bis jetzt noch nicht gesehen und den habe ich mir jetzt auf DC eingebaut. Also Grüße gingen raus an Manu und Peter. Also die Blu-rays sind aber umgeschnitten, oder? Ja. Das ist schon, ja, Falle steht glaube ich Uncut drauf, aber wir wissen ja aus alten Zeiten, dass Uncut nicht immer Uncut war bei uns. Das war oft einmal ein bisschen eine Irreführung. Nein, das waren nur Zeiten. Das war ihr Gag. Mir früher bei Müller. Okay. Ja, mir zwei, du von der Seite umgeschmerzt, gell, umgekreit. Du auf die Knie. Ja, das war Wahnsinn. Jetzt auf jetzt. Das war Wahnsinn. Während auf an Blowy, während er auf meinem Kopf Blu-rays gestapelt hat. Die, wenn runterfallen kann ich, dann rennen dahinter, bis die hebt. Nein, das stimmt überhaupt nicht. Da waren die guten Filme waren unten. So. Nein, die guten Filme waren weiter unten im Mantel. Achso. Ich habe noch eine Gurke dabei. Oh. Und zwar, wir haben ja, wenn ihr euch mal an die frühen Anfänge unseres wunderbaren Podcasts zurückerinnert. Ungern, die ersten 20 Episoden sind ja graus. Da haben wir mal eine Folge drüber aufgenommen, und zwar über Der Schacht. Und wir haben ja jetzt seit Anfang des Monats Der Schacht 2. Und da haben wir ja eigentlich ursprünglich geplant gehabt, dass wir da eine Folge drüber machen. Aber ich weiß jetzt nicht genau, wer von euch da reingeschaut hat. Ich würde jetzt mal behaupten, das lohnt sich nicht. Okay. Schade, weil der erste Teil war wirklich stark. Also, es ist ein Prequel und er ist von den Ideen her bei Weitem halt nicht mehr das, was der Ornser gemacht hat. Ich muss auch sagen, ich habe jetzt nicht so dermaßen mit den Charakteren connecten können wie im Teil 1. Man merkt, es war jetzt irgendwie eine Fortsetzung aufgrund des Erfolgs. Aber nicht, weil man sich da vorher schon Gedanken gemacht hat, was könnte denn dann noch in der Story dahinter stecken. Schade. Ist der spielt dann auch wieder überwiegend nur in dem Schacht? Ja, nur. Ah, okay. Also, eigentlich spielt der erste auch nur in dem Schacht. Man sieht halt immer wieder diese Besprechung. Das kommt im zweiten Teil noch viel weniger vor.
Und in der Küche, ich meine, sieht man es doch auch mal kochen und so, oder? Gar nichts. Also im ersten aber. Ja, das sieht im man ersten ja. das sieht man es, aber im zweiten gar nichts. Okay, schade. Ist er dann blutiger? Ist er wenigstens blutig? Weil der erste war ja nicht stark zurückgehalten, da war ja einiges geboten. Er ist schon grausam, blutig, das definitiv. Also, ich habe ja gesagt, das ist ein Prequel und es geht ein bisschen darum, wie diese erste Ordnung Star Wars damals vorhanden war und hat gesagt hat, okay, es gibt bestimmte Regeln für alle und da muss man sich dran halten, ansonsten wird sie ja alle kaputt gemacht. Okay. So. Ja, also das ist alles. mir passiert in dem Film nicht. Nein, das gibt's ja nicht. Jetzt sag jetzt, verzeih noch was. Das gibt's ja nicht, dass das alles ist. Doch. Das ist alles. Es fängt genauso an, aber dass halt allen bewusst ist, was eigentlich der Sache ist. Und es gibt halt eine Ordnung, wo halt dann, das ist so was wie eine Sekte, kann man sagen, die halt dann dafür sorgen, okay, alle halten sich an diese Regeln. Und wer sich nicht an diese Regel hält, der wird kaputt gemacht. Okay. Hat auch wieder so eine Jesus-Metapher drin. Ja. Oh Gott. Die haben sich wirklich gar nichts einfallen lassen, oder? Na. Scheiße. Never change a running system. Wer den Film gesehen hat und sagt, ey, was reden da für Scheiße, ich habe noch nie so einen guten Film gesehen, die beste Fortsetzung direkt nach Joker Folie à deux, da kannst du das gerne in die Kommentare. 11 Minuten Standing Ovations gekriegt. Das muss ja gut sein. Aber ja. ich habe aber auch nur Schlechtes gehört. Also, wenn ich da so in meiner Bubble, wenn da irgendjemand wo über diesen Film berichtet, die sagen alle, Gurke. Ja, genau. Also mehr ist es nicht. Jamie, Letterboxd hat auch eine 2,1, also das ist schon unterstes. Das ist halt nur nett, weil der erste Teil halt schon so gut war. Also denkt man, ja, okay, eigentlich muss man ja der zweite Teil doch fast gefallen. Ja. Tja. Sonst habe ich eigentlich nichts mehr. Vielleicht nur als Botschaft für alle, die nur in unsere Schiffers-Folge reingehört haben. Der Kani und ich haben nämlich da über den Film Coco gesprochen und auch der hat mir sehr viel Spaß gemacht diesen Monat. Kani geht's wahrscheinlich ähnlich. Jo. Genau, also von dem her, da haben wir drüber geschwadroniert mit den lieben Leuten vom Schiffers. Und wenn ihr die Möglichkeit habt, den nur irgendwo zu sehen, im Kino, macht's das. Ansonsten, sobald der irgendwo rauskommt, anschauen. Ja, bin ich heiß drauf. Vor allem dieser erste Film vom Tillmann Singer, der Loose, der war grandios. Der hat mir sehr gut gefallen. Das für einen Abschlussfilm, das weiß ich nicht mehr, von der Filmschule oder was weiß ich, das ist sein Abschlussfilm gewesen. Und da, wo halt ja, wie gesagt, ja, bin ich gespannt, wo es der Mann dann noch aufstellt. Also ich bin auf Coco sehr gespannt. Sehr cool. Darfst du sein? Coco war gut, ja. Ich hab wie immer, ich muss ja mein Ding durchhalten. Katzengeschichten. Katzengeschichten. Der gute Ossiman Diaz hat's letztes Mal einen Kopf reingehalten vom Fenster, Flirngitter, wo er reinschaut und hat eine Maus dabei gehabt und hat's auslassen. Also es war einfach nur so ein Fick dich, da ist eine Maus. Und die hat halt noch gelebt, zack, abgehaut und dort Couch reingekrumpelt. Kannst du halt erst einmal nichts mehr machen, dass die Maus nicht erwischt, außer den Raum schließen und hoffen, dass die nicht abhaut. Dann irgendwann in der Nacht wachst du auf, weil die Maus schreit, ist die nächste Katze da und hat sie nicht reißen. Das ist ja, passt super, 4, die Katze genommen, wollt's ausgetragen, auslassen, zack, wieder unter der Couch rein, fick dich. Und dann ist aus der Scheiße irgendwann so Tom und Jerry Action entstanden, dass die Maus dann praktisch hinter das Filmregal gelaufen ist, auf der rechten Seite außer, die Katze ist sie ist wieder zurück in das Filmregal eine, auf der anderen Seite außer, ich bin hingerannt, wollte die Maus fangen, die Maus ist wieder eine, auf der anderen Seite außer. Ich habe gerade darauf gewartet, dass so eine Verfolgungsmusik läuft oder selbst in so einem schlechten Film, wenn sie einen Gang haben, wo dann links und rechts die Leute kreuz und quer auslaufen. Katzen haben ist zauberhaft. Ich hab's Ende der Geschichte, ich hab die Maus erwischt, konnte sie lebendig ins nächste Fade umgetragen und darum mit dem Stor erschlungen. Was, echt jetzt? Nein, warum sollte das tun? Bist du nicht ganz dicht? Ja, keine Ahnung. Die Katze kann auf alle Fälle 3 Kreuzzeichen machen, die ist von 2 Katzen, die Maus, die kann 3 Kreuzzeichen machen, die ist von 2 Katzen im Maul gehalten worden und hat das überlebt, die hat nicht bliert und gar nichts gesehen. Also, ich glaube, so, die ist heimgerannt und hat gesagt, hey, feiert meinen 2. Geburtstag, Leute, holt's einen Kasten Bier. Aber sag mal, ist das nicht mega eklig? Ja, klar.
Aber was möchtest du? Du kannst nicht aus. Unbedingt hat er es braucht, die Sauviecher. Unbedingt hat er es braucht, ja. Und jetzt hat mir das den ganzen Tag nur durch Bude schießen. Nein, hätte ich nicht. Das sind die besten, die zwei. Das sind die besten, die zwei. Das Lustige ist ja, die gleiche Geschichte ist ähnlich nochmal passiert. Da ist einer gegangen und dann hat er genießt und hat die Maus dann durch die Luft geschleudert und ich denke mir, oh nein, nicht die Tauri, verdammt, die lebt, zack, und wieder unter die Couch rein. Und dann ist die scheiße Gaudi nochmal, also ich habe das Erlebnis zweimal gehabt. Ist richtig schön. Richtig schön. Gott, echt. Ja, ich bin gespannt, ob das jetzt schon die Höhepunkte waren von den ganzen Katzenstories oder was wird als nächstes passieren. Ich bin auch gespannt, ja. Ich fange jetzt an, dass ich Geschichten von meinen Kindern verzeihe. Dann bringe ich die um. Wenn du da mit den Katzengeschichten die ganze Zeit da um die Ecke kommst, dann die sind wenigstens lustig. Was hast du für eine Geschichte von einem Kind? Ja. Sag eine lustige Geschichte. Geschichten mit Kindern sind nur lustig, wenn sie wehtern. Na, einmal hat er uns das verzeiht, wo der Jonas oder so gesagt hat, wer ist denn dein Erzfeind? Ja, mein Papa ist ein Erzfeind. Ja, der Conny. Papa, hast du einen Erzfeind? Dann sag ich, wisst ihr keinen? Conny ist doch der Erzfeind. Na, ja. Okay, wie redest du über von mir, Jonesy? Das gibt's ja gar nicht. Gut. Ich habe Jonesy dafür das letzte Mal verzeiht, weil der Mike hat ihm gesagt, der muss ihm jetzt versprechen. Und dann habe ich ihm Jonesy gesagt, hey, wenn du deinem Papa was versprichst, dann musst du deine Finger hinterm Bugel überkreuzen, dann musst du deine Versprecher nicht halten. Ja. Aber ich glaube, der hat so viel Anstand, dass er es nicht tut. Jonesy ist ein braver. Ich glaube, der kleine Eli ist, das war eher so einer, der mir das verzeihen könnte. Der schaut mir ein wenig, das ist eher so ein Spitzbube. Elias ist Wahnsinn. Der sitzt dann im Esszimmer und dann sagt er, ich iss nicht den Scheiß. Sag ich, was? Ich iss nicht den Scheiß. Sag ich, warum Scheiß? Sagt er, nein, Scheiß. Dann sag ich, bis wir dann draufgekommen sind, dass er gesagt, er isst das nicht heiß. Das ist es. Er isst nicht den Scheiß, aber da stark amüsiert. Ja, so, die Geschichten sind doch witzig. Die kannst du verzeihen. Bring jetzt. Die sind doch gut. Kinder, die nicht gescheit schmerzen können, gut, ich ergänze Kinder, die nicht gescheit schmerzen können und Kinder, die sie wedern. Das sind eigentlich die einzig lustigen Sachen, die mit Kindern passieren. Okay. Ich mach das ab jetzt. Das passt. Dann teilen wir uns am Ende immer Katzen-Kinder-Story. Und der Corby erzählt Geschichten vom Hund. Der tut ja nichts. Der Corby macht nichts. Und der Hund auch nicht. Der Hund ist brav. Hast du den überhaupt noch? Ja, schon. Corby macht immer rote Rakete mit seinem Hund. Das mag ich nicht versehen. Das ist ich glaube, das ist derjenige, den es bei uns im kompletten Haus, und da nehme ich alle 6 Parteien, dem es hier am besten geht. Das glaube ich, Hund immer. Ja. Die machen das schon, das passt. Und er hat es ja verdient. Also, jetzt dann, wenn ich hier die Tür aufmache und rausgehe, wie der sich dann gefreut, dass ich wieder da bin, das ist Wahnsinn. Schön. Ja. Das ist schön. Wenigstens so einer, weil der Frau wird gerade abwinken. Er trägt keine Mäuse mit rein. Da habe ich mir nämlich neidisch schon gedacht, boah, leck, wie wird's dem Kani da gehen, wenn der ständig irgendwelche Viecher jetzt auf einmal dann im Wohnzimmer hat? Ich finde das mega eklig. Mais gängen ja noch, wenn sie im Ganzen sind. Eklig wird's dann erst, wenn's von den Mais Würm kriegen und die hängen einer wie Spaghetti aus dem Arschloch. Dann geht's los, dann ist Kassala. Weil dann weißt du nicht, wo das Katzenviech überall war. Und dann wetzen sie mit einem Arsch am Teppich und so und dann liegt das ganze Klump umeinander. Das ist eklig. Das ist eklig. Und vor allem musst du ja die musst du fangen und weg. Aber die musst du Susi und Strolchmäßig musst du die Würmer ausziehen. Mhm. Das ist richtig eklig. Die kannst du nur mit dem Mund aus, oder? Das geht nur mit dem Mund. Da musst du durch, das hilft nicht. Ja. Für alle Hörer, die jetzt überhaupt noch da sind oder die schon lange abgeschaltet haben. Alle sind schon lange vorgefahren. Schreibt es in die Kommentare, was habt ihr denn diesen Monat bei die Warlex und Balex Momente so gehabt? Haben wir irgendwas vielleicht gar nicht am Schirm gehabt? Und ansonsten, ihr müsst jetzt uns schon mal erloben, wir waren im Oktober verdammt fleißig, so fleißig wie das ganze Jahr nicht. Außer vielleicht beim Hardline, da sind wir einmal sehr fleißig. Aber ihr habt so viele Folgen wie schon lange nicht mehr gehabt. Wir waren in Fright Nights, wir haben über Schiffers berichtet. Smiles war Terrifier. Ja, irre, wirklich irre. Von dem her war das jetzt mein Schlussplädoyer und ich übergebe natürlich, weil es wird mir ganz oft vorgeworfen, dass ich hier die Moderation an mir reiß, wieder zurück an den Kani. Herzlichen Dank. Ich muss nur schnell den Wurm wegsagen. Mike, kommst du her? Schön, dass bei dieser schier endlos langen Warlex-Folge dabei wart. Freut mich. Wer bis zum Schluss durchgehalten hat, weiß jetzt auch, wie man seine Katzen von Würmern befreit. Das ist wieder mal ein Lifehack sondergleichen gewesen. Ja.
Danke, dass ihr dabei wart. Es ist schön. Schaut beim nächsten Mal ein. Was haben wir? Es ist Dienstag, also werdet es halt auch noch unseren Kassettenschmerz hören können. Solltet ihr das schon frühzeitig anhören. Schaut's ein. Wir sehen uns nächste Woche. Wir hören uns nächste Woche. Und danke, Corby. Danke, Mike, für eure geistreichen Beiträge. Danke an Steven Seagal, dass er Pokémon Go spielt und ein Doku drüber gemacht hat. Ich sag auf Wiederschauen. Bis zu der nächsten tollen Folge. Ganz vielen Dank fürs Zuhören und bis zum nächsten Mal beim besten Podcast der Welt. Nicht bei der Kuhmilch alter Tante im Bordell. Das war's bis jetzt nur du, aber wir werden, Mike und ich schauen uns das jetzt sofort an. Schaut's an, machen wir eine Folge drüber. Wiederschauen. Niemals. Ciao. Schön, dass ihr dabei wart wieder. Servus und Habidere.